Greenscreen. Schluss! Schmidi, ich bin noch gar net da! Ah, jetzt halt. Jetzt schaut es gut aus. Sagt er ich. Endlich geht's weiter! Ich weiß eh, was ist. Schmidi, merci dir! Hau! Ich 1 Birger an 1 Montag um 1:20 Uhr. Ich 1 Birger an 1. Schnauze halten, du fetter Trottel im Internet. Mach die zu, warum hab ich mich noch selber auf? Ja, damit ich seh, ob's geht. Timmy Boy, grüß zu dir daheim. Merci dir, grüß Gott beinand. Endlich geht's weiter. Kruzifix, Alter. Der Extremmann schreibt 20 Minuten Werbung. Was für 20 Minuten Werbung, Alter? 3 Minuten so! Heut bin ich ausnahmsweise mal net im Arsch. Glaub ich. Weiß net, trinken wir erst einmal. Oh, leck, das haben wir schon lange nicht mehr gemacht. Pass auf. Da ist gar nicht mehr so viel drin. Lol. So, grüßen wir mal den Haufen, damit nichts passiert. Hau die Ehre an den Dampfsepp und an den restlichen Squad der Mods, an den Mescalin, an den YBO und an den Rest der Mods, an den Rotorex, an den Proxy, ans Ice Girl, an die, was? Mulle? Dr. Weiber. Mule, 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 Mule. Du kennst leider den Mule nicht. Das ist jetzt ein lustiger Insider-Witz, den versteh bloß ich. Dumm. An den MZ, an den Herrn Baumgartner, an den 55 Nase, an den Forest Quarter, an den Paranoid, an den Varga, an den Iron, an den Mac. Mister Boobs! Gib Buberts, Buberts frei! Warum, wann? Buberts, Buberts legal, wann? Hat da Kane nach der Podcast-Aufnahme deinem Erika Panzer was angetan? Nein, natürlich nicht. RGB8. RGB, RGB8? Was? Nein, oder nicht. Er hat's versucht, aber dann hätte ich ihm, war genauso, der war nicht kaputt gegangen, ich hätte ihm dann den genauso in den Arsch einfahren lassen. Oder hätte er auch bloß wieder einen Ständer gekriegt, was es eben ist. Mader Sepp! Gut, dass es endlich weitergeht. Paar Schwammerl, die zusammenzüpfen, ist gut für uns. Das ist immer gut für uns. Der Mader Sepp, mir ist wieder ein Resub. Ja, der asozial lästige Schlürfer, der der Gicht im Ohr vorbeibringt. Warte, ich kann nochmal. Warte. Ist der Mullemann? Der ist wirklich asozial. Spätestens jetzt hätte ich ausgeschaltet, wenn ich du wär. Lieb Sepp! Aber der Birger ist fucking schöner Stream. Übrigens, ein Danke geht raus, dass du mal DS1 im Stream gespielt hast. Bin jetzt voll von Souls überzeugt. Du spielst doch schon seit Ewigkeiten an die Souls-Spiele, oder? Da warst du schon vor 8 Monaten, warst du schon überzeugt. Ich hoffe, Sie haben Spaß. Das kann man eigentlich auch mal wieder auspacken, wenn wir so ein Loch drin haben. So, jetzt kommt dann jetzt, pass auf, die nächsten 2 Wochen, erstmal merci dir, die nächsten 2 Wochen haben so, also die Woche und nächste Woche, die haben noch relativ never touch a running system. Wir spielen diese Woche am Mittwoch Resident Evil 4 und am Freitag nochmal 20 Uhr, wer da nicht einschaltet, der ist einfach selber schuld. Ganz einfach aus dem Grund, dass wir am Mittwoch zwei Kapitel schaffen und am Freitag zwei Kapitel schaffen, damit wir nächsten Mittwoch das Finale spielen können. Egal wie lang das dauert. Ich hoffe, dass die Kapitel alle relativ gleich lang bleiben. Ich hoffe es. Denn Fritzi Boy kimmt grad vom Kruzifix Rewatch. Immer wieder geil. Wie alt ist das letzte Kruzifix? Gut, sagen wir die zwei Kruzifix Anfang. Christi, Schluss! Und es geht los! Schluss! Merci dir! Schluss! Die haben schon lang. Und es geht wieder los. Smiley mit Sonnenbrille, liebe Grüße. Merci dir. Chrissy, merci dir. Cybergamer! Birger Habe! Schöne Grüße aus Praha. Was willst du in Prag, Alter? Über den Nutten zusammenhauen. Sagen Sie es. Sagen Sie, es ist. Was anderes tut man in Prag nicht. Rumkoksen und Nutten brennen. Sagen Sie es. Sponicle! Neues Mitglied, da schau hin. Da war hingehört. Welcome to the squad, ab in den Chat, da hab ich den Sponicle. Müssen wir uns jetzt die Scheiße wieder 800 Mal hören, ich flipp aus. An die Wand 7. Servus, neues Level erreicht. Leute, die beim Essen das Maul nicht zumachen und nach dem Fressen noch 10 Minuten die Restel rauszuschlingen. Die gehört ungefragt der Grode geben. Eine Grode. Dankeschön, Leute. So, ich geh. Schluss jetzt. Tommy! Ja, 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 Grea. Ja, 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 ja. Nachtschicht. Ja, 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 ja. Just Mercy, Alter. Jetzt endlich mal das Schichteln auf, das ist nix. Mittelhelle Hautfarbe. Das ist ja nix, Tommy, merci dir. Pitty Boy! Warum, da steht schon wieder nix? TR. Es ist so geistig behindert, ich weiß nicht, wer das eingeführt hat. Aber es ist geistig behindert und es gefällt mir, ich liebe es. Pit, merci für dei Fünfer nach Austria. Wann? When will you stop this? An geilen Streamwitz. Austrian, merci dir, Bussi aufs Nussi. Dankeschön. Dankeschön. Fünf Nasen, Mann, merci für den Zwickel. Was, Resi 1? Bei Resi 1, Herr Nasenmann, da die nur warten, dass es Re-Remake gibt, so wie sie es zweier gemacht haben. Austrian, nochmal. Was sucht der Einarmiger in der Stadt? Ein Second-Hand-Shop? Schöner Gruß aus Oberösterreich. Merci dir. Bussi aufs Nussi, as fucking always. Hansi! Merci für den Euro! Krieg ich einen Babyelefant? Wie ist der, glaub ich, der Das ist der Gute. Oh Gott, jetzt, oh Gott! Jetzt retriggern 28 Leute in der Mickel. Ja, ich geh dabei. Ja, merci, Leute, bis später. Aus der Nüsschenbox, nom, nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om, nom, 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 nom. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om, nom, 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 nom. Auf der Bierbink steht a kleiner Bsoffener. Der is jetzt beim voll bis Gott. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om, nom, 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 nom. Auf der Bierbink steht a kleiner Bsoffener. Der is jetzt beim voll bis Gott. Auf der Bierbink steht a kleiner Bsoffener. Der is jetzt beim voll bis Gott. Auf der Bierbink steht a kleiner Bsoffener. Der is jetzt beim voll bis Gott. Nee. Hammer's jetzt, ja? Das heißt net Nutten, sondern mietpreisbasierte Beischlafassistentin. Auf der Bierbink steht a kleiner Bsoffener. Der is jetzt beim voll bis Gott. Auf der Bierbink steht a kleiner Bsoffener. Der is jetzt beim voll bis Gott. Grün ist schlecht. Trööt. Was ist denn besser? Was ist denn besser? Rot oder blau? Auf der Bierbink steht a kleiner Bsoffener. Der is jetzt beim voll bis Gott. Rot oder blau? Endlich. Es ist euch wirklich scheißegal, ob ich da bin oder nicht, gell? Ist einfach egal. Erst einmal ein Bürgergeld ins Maul klatschen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Machen wir einfach, machen wir Disco-Light, oder? Durch schware Zeit, Golf M. Was hab ich? Und jetzt nochmal langsam. K I A. Was? Just mö. K I A, just mö. Ich bin auch für blau. Ich bin für blau. Blau ist gut. Leute, was ist denn mit euch? Sag. Ich fahr sprichwörtlich einfach 2 Minuten aus dem Bett raus, ist einfach egal. Es ist einfach wurscht. Lachender Smiley mit offenem Mund, lachender Smiley mit offenem Mund, lachender Smiley mit offenem Mund, lachender Smiley. Ja, ist ja gut! Wir lachen das Smiley, halt die Schnauze! Kack! So, jetzt von oben nach unten. Ich flipp aus. Hansi, Ralf, Alex, Lucky, Opa, Bichler, Breitis, Timmy, Kein Fatzo, Olli, Wieser, Zitronakini, Cybergamer, Dani, Jekyll, Domi, Pro-Zuschauer, Löffler Sepp, GM Christian, Stefan, Timmy Boy. Danke! Schluss jetzt! Schluss, nein! Offiziell Mitglied seit 6 Monaten, inoffiziell Zuschauer 39 Monate. Leit, dankeschön! Irgendjemand hat was Ernsthaftes mal geschrieben. Endlich Depressionen umgebracht und wieder Spaß am Leben. Erst mal ein Biergeld ins Maul klatschen. Herr Jekyll, du hast mir durch eine schwere Zeit geholfen, dankeschön. Und jetzt Schwammerl zerbimmeln. Niemand bedankt sich für meine Dünnscheiße, die ich da mach. Ich weiß nicht, wann das passiert ist, dass ich sprichwörtlich einfach hergeh und fahr aus dem Beutel und leit dann einfach weiter. Es werden wir jetzt bei die Retrigger von die Mitgliedschaften jedes Mal so handhaben. Ist das klar? Herbert! Happy Pints! Was für Pints, Alter? Merci dir! Herbert, merci für dein Zwickel 50. Das habt ihr letztes Mal schon mitgekriegt, wie wir Nippelklötze zusammengebaut haben. Ich kann jetzt mein Licht da umschalten. Grün ist halt unvorteilhaft, weil das schneidet der Greenscreen aus. Haben wir blau? Da haben wir rot. Ja, was so ein bisschen in einem Orange endet. Ich sag blau. Blau passt gut. Das ist nicht alles blau. Warum ist nicht alles blau? Jetzt ist alles blau schon. Sehr gut, oder? Leit, falls da noch irgendjemand draußen hockt und irgendwie mit Depressionen zum Kämpfen hat, macht was dagegen. Uns Männer fragt nämlich keiner danach. Da heißt's dann, jammert nicht so viel. Weißt du, was es ist? Zeili, merci dir. Birger, bitte mehr plärren, bin das letzte Mal eingeschlafen, das versteh ich nicht. Erinnert mich, Chat, ihr erinnert mich dran, alle halbe Stunde einmal die Tröte. Ja. Hanuta, merci für den Zwickel. Schluss jetzt, Dragon Cry, geht schon wieder richtig ab, Mann. Ich weiß nicht, was da los ist. Nicht, was? Schluss. Leit, dankeschön. So, Donation Sounds sind jetzt aus. Schluss aus! Jetzt startet das verfickte Scheißspiel. Jetzt haben wir endlich ausgesessen, eine Woche lang. Weitergespielt wird. Hoffentlich geht der Last of Us noch lang. Ich hab's eh vorher grad schon gesagt. Diese Woche schaut noch sehr gleich aus wie die letzten zwei Wochen. Resident Evil am Mittwoch, Freitag eine extra Runde, damit wir nächsten Mittwoch fertig werden. Und übernächste Woche haben wir mal wieder ein neues Spiel da, nämlich Star Wars Jedi Survivor. Very good, very nice. So, was mir jetzt schon wieder anders hart anfuckt, ist, dass da unten die Shader-Erstellung läuft. Zefix! Die ist bei 60 Prozent, was soll man da, soll man's aussitzen, oder? Biermann, merci dir! Danke für die gute Unterhaltung immer, nimm's einfach. Okay. So. René ist zu groß, da sieht man deinen Schädel nicht mal mehr. Das stimmt, es ist ja irgendwie einmal wieder Zeit für, wie soll ich sagen, für neue Donation Alerts. Irgendwie. Der Diablo Alert. Gut, der Diablo Alert, der wird jetzt dann bald ein Jahr alt. Ich glaub im Juni. Da ist nicht mehr lang hin. Der passt dann wieder, wenn Diablo kommt. Da ist nicht mehr lang hin. Hey, Alter, 6 Wochen. In 6, oder? Heit in 7 Wochen haben wir das Wochenende schon hinter uns zum umeinander einipimmeln. Von Freitag bis Sonntag und dann sitzen wir immer noch da. Sehr schön. So, Shader ist übrigens bei 70 Prozent, haben wir gleich fertig. Den lassen wir noch schnell durchrennen, dann hängen wir einfach 5 Minuten hinten an. Ist das in Ordnung? Sicherlich. Bambus Dono! Die brauchen wir wieder. Brauchen wir wieder die guten alten. Ich weiß nicht. Ist das blau? So, was haben wir da noch? René ist, in Bayern gibt's für Depressionen vom KFB, KVB, Entschuldigung, eine Telefonnummer. Die haben Listen mit alle Therapeuten, die Notfalltermine frei haben. Ihr seid mit diesen Problemen nicht allein. Mehr sag ich jetzt da nicht dazu. Kann es sein, dass es kein DayZ Staffel 3 gibt? Herr Slaptor, ich glaube, es gibt keine Playlist, keine extra dafür, weil der dritte Versuch, eine DayZ-Staffel zu kreieren, in die Hose ging. DayZ ist einfach durch nach 25 Streams, Alter. Herr Kabala Sepp, nimm's einfach. Ist in Ordnung. Merci dir. Löwensepp, hast schon Urlaub gebucht? Ich fahr nach Rhodos. Ja, wir haben, ja, tatsächlich. Letzten Freitag haben wir gebucht. Und wir fliegen da nicht nach Italien, sondern, und das jetzt das erste Mal, ja, jeder lacht irgendwie zuerst einmal, wenn wir das sagen, dass wir da und da hinfliegen. Wir fliegen auf Malle. Ob du's glaubst oder nicht. Wir haben ja da so ein paar so Anforderungen für unseren Urlaub. Da muss ja jeder muss so seine Sachen haben. Das Hotel ist uns mittlerweile scheißegal, es kann irgendeine Scheißdrecksbruchbude sein. Aber wir mögen eine kleine Stadt, wir mögen einen Strand vor der Haustür und der Strand muss Buchten haben mit Felsen, wo ich zum Schnorcheln gehen kann. Und dann haben wir da eine Ortschaft gefunden, die ist absolut perfekt, Alter. Natürlich nicht in dem scheiß Ballermann-Scheißdreck drin, ja, da hab ich keinen Bock drauf, aber weißt du selbst. Chicks, merci für den Zwickel 50. Zefix, mein Dono ist nicht untergegangen. Was? Wie nicht untergegangen? Jedenfalls habe ich dritt aus der gewohnten Spätschicht. Falls untergegangen ist, Entschuldigung. So, 90 Prozent Shader-Einstellung. Wie heißt die Ortschaft? Das werd ich mit Sicherheit net sagen, wo ich hinflieg. Da ich mitten in Kreta, mitten auf der Straße angesprochen worden bin, ob mir die net schnell ein Video machen könnten, lass ich das lieber sein, wo ich hinflieg, okay? So. Mich hat's nur gewundert, wollte nachschauen, wie ich live gesehen habe, und deswegen hänge ich jetzt durchsuchtend da drin. Ja, man muss aufhören, wenn's am schönsten ist. Die dritte DayZ-Staffel hat einfach net so gezogen, weder bei mir noch bei euch. Und ich glaub, das hat ja jeder gefühlt. So, dass wir das einfach bleiben lassen. Vielleicht irgendwann mal wieder, who knows? We will see. Timmy Boy! Aber man muss sich einfach mal bedanken für die gute Unterhaltung und Ablenkung vom sprichwörtlichen Scheißtag. Also dank dir dafür. Der Timmy Boy, ich glaub, der Dank ist groß genug, was da jeden Montag, Mittwoch und manchmal am Wochenende passiert und auch sonst dazwischen und so, indem ihr zuschaut, das ist alles. Fan-Treffen auf Malle, hab ich gehört, richtig. Der Vollbier-Squad legt einen Malle-Server lahm. So, was ist jetzt da? Jetzt ist einfach, was ist denn jetzt? Na, net. Net. Hört ihr mich noch? Net. Net. Hallo? Was war das? Was war das? Hallo? Bitte sagt's mir, dass einfach wieder was geht. Nein, der Stream hat net gelaggt. Ich hab, etwas ist im Spiel schiefgelaufen. Na, bitte net. Bitte net. Bitte net. Offenbar wurde Last of Us beim letzten Mal nicht korrekt beendet. Möchtest du das Spiel im gesicherten Modus starten? Nein! Bitte net! Bitte net! Bitte net! Okay, er tut nochmal Shader erstellen. So. Bevor ich jetzt, vielleicht kackt alles ab, bevor ich weg bin. Ich komme wieder. Es ist dann ein anderer YouTube-Stream. Twitch bleibt gleich. Wir haben bei 97 Prozent. Achtung. 98, 99. Kann gleich wieder abkacken. Ich mach einfach so, sobald das zum Ruckeln anfängt, ist was kaputt. Oh! Oh, ich glaub, es geht. Moment. Okay. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Außerdem, wieso haben wir nicht schon viel früher so ein blaues Licht? Das schaut viel cooler aus, wenn das da so aufleuchtet. Birger, du bist der absolute Genius. So, da sind wir! Freunde der Sonne, schauen wir mal, was in der Drecksletten da unten umeinander läuft. Kann man jetzt einmal anfangen? Fortfahren! Hotellobby? Was für Hotellobby, Alter? Da waren wir. Haben wir in der Hotellobby? Ist das eine Hotellobby da unten? Hä? Ich weiß nicht. Batzi! Was machen Sachen? Servus, bin schon ein bissel länger dabei und immer nur stiller Zuschauer, also take my money. Okay. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dankeschön. An alle einmal ganz kurz. Ist völlig egal, ob du bloß zuschaust oder ob du da einen Kubala machst oder einen Bazi oder einen Astronaut, ist scheißegal. Dankeschön. Küsschen. Okay, wir sind sofort wieder da, wo wir eigentlich nicht sein wollten, aber irgendwie auch schon sein wollten. Grüß Gott beinand. Willkommen zurück. Kurzer Inventarcheck. Ja gut, währenddessen ich schwimm, kann ich kein Inventar checken. Sind wir wirklich da stehen geblieben? Das kann ich nicht glauben. Was haben wir da? Da ist doch Loot, ich seh's doch ganz genau. Na, so, jetzt machen wir mal schnell so. Was haben wir für Waffen da? Ja, gut. Wieder immer diese kurze Umgewöhnungsphase. So von wegen, was haben wir denn da eigentlich alles gehabt? Was ist denn das da? Was ist das gleich wieder gewesen? Was ist das? Inventar! Ich kann da nichts mehr. Okay, Schrotflinten. Pistolen ist drei. Kann man das ein... Ja, der Stream heißt nicht zur Gaudi aus der Letten, in die Letten, aus der Letten. Ich glaub, da hinten müssen wir, hä? Da drüben. Ja, ich hab's schon verstanden. Tu mir lieber die Sicherheitspumpgun aus, das sag ich. Muss irgendwie das Tor umgehen. Muss irgendwie das Tor umgehen. Okay. Ich kann mich noch gut daran erinnern, wie letzte Woche jemand geschrieben hat, ja, und wenn wir dann nächste Woche wieder anfangen, dann bist du wieder lost. Die hatten recht. Da ist der Durchgang. Ja, da ist der Durchgang. Oh ja, das haben wir noch gemacht. Weiß ich noch, weiß ich noch. Den Loot haben wir letztes Mal schon mitgenommen. Das weiß ich noch. Da hab ich mich da schon gewundert, warum unser Schrotflinten-Mun voll ist. Ich möcht jetzt aber trotzdem gern wissen, was das da ist. Was war das da? Rauchbomben vielleicht? Ich kann mich nimmer erinnern. Das komische kleine Sackel, ja, ist ja wurscht. Wichtig ist auf alle Fälle, Throwables sind wichtiger, als wir dachten. Mal öfter hernehmen, schauen wir mal. So, die Frage ist, wie kommt man da jetzt weiter, ist die Frage. Da sind wir da rausgegangen und haben gemeint, da in die Richtung geht's weiter, aber da geht's nicht weiter. Können wir da mal umeinander tauchen? Ja, werden wir wahrscheinlich tauchen müssen, ne? Müssen wir da tauchen? Ja, tauchen wir mal. Leute, ich seh eigentlich Donation schon, Leute, chill. Alter, was ist denn mit dir, Mann? Alter, was ist denn mit dir? Und ich muss da tauchen. Wulfric, was tust denn du? Zeigst du nicht, dass ich in der Letten umeinander muss? Ich bin schon lange nimmer eskaliert, jetzt wird's lustig und pass auf die Schwammerl auf. Schluss jetzt! Damit der andere nicht einschlaft und du aufhörst, Geldsack einer zum Schmeißen. Warum? Jetzt hab ich das erste Mal seit Wochen hab ich das Gefühl gehabt, so, ja, heut is einigermaßen eine Ruhe. Ha? Mitglieder Retrigger, bla. Und kommt her! Merci dir, Schluss! Raoul, merci dir ebenfalls. Servus, hoffe, kennst mich noch. Wollte fragen, was mit Hogwarts Legacy ist, ob da nochmal weitergehen wird. Wahrscheinlich eher nicht. Hogwarts ist zu lang. Und zu eintönig. Leit, dankeschön. Glormizi, Pro-Tipp, nicht den Generator anfassen. Okay. Das sind Tipps, die lass ich mir eingehen. Das wird übrigens das Erste sein, was ich tun werde. Nämlich den Generator anfassen. So, das heißt, mir Obacht, machen wir jetzt so. Waffe wechseln, wie viel Schuss haben wir mit dem? Ja, lass Pumpgun da. Lass Pumpgun da, wie viel Schuss haben wir mit der Pistole? Auch nicht ein Teufel. Hab ich nicht so ein Holster aufgeklaubt? Wie tut man? Ach, vier ist die andere Pistole. Ja, gut. Da mal noch. Oh Gott. Okay. Leit, dankeschön. Bussi aufs Nussi. Was? Ach, Sporen. Oh Gott, ja, ich ahne. Ich ahne Unangenehmes. Ich ahne Unangenehmes. Ah, unangenehm, ja. Ja, ja, unangenehm. Maximal unangenehm. Kann man da schießen? Ja, nicht wirklich. Ah, unangenehm, finster. Das, nein. Oh, Mist. Okay, wir gehen mal links rein, gell. Den nicht vergessen. Können wir Messer craften? Nein, können wir nicht. Können wir da, brauchen wir irgendwas? Da steht's. Ah, Rauchbombe. Betäubt beim Aufprall Gegner in einem kleinen Umkreis und erzeugt eine verhüllende Rauchwolke. Okay. Chill. Chill die Kniescheibe. Oder Anderl. Zerpümmelung im Dunkeln, ohrreidigen Loch. Habt ihr schon verstanden? Leit, dankeschön. Bussi aufs Nussi jetzt, ich hab das Gefühl, ich muss mich konzentrieren. Ey, mir hören doch die im Wasser umeinander stapfen wie den letzten Idioten, oder nicht? Da bin ich doch immer laut, auch wenn ich duckt geh. Oh Gott, die Musik hört, oh Gott. Ach Gott, ich ahne Fürchterliches. Waren wir da nicht schon einmal? Ja, das ist schon wieder. Da haben wir. Achtung, schauen wir mal schnell, ob wir was skillen können. Nein, was haben wir? Maximale Gesundheit, Lauschmodus und Messermeister. Ja, wenn wir im richtigen Augen, das weiß ich auch noch, richtiger Augenblick, dann kann man mit dem Messer so einen Klicker abwehren. Oh Gott! Ja, ich weiß, dass die Streamqualität ein bissel leidet jetzt, wenn's finster. Oh Gott. Vor allem, wenn's finster wird. Dürften aber beide Plattformen, YouTube und Twitch, gleich. Okay. Für was auch immer das da gut ist, dass man da oben sieht, ich weiß es nicht, ich mag's ehrlich gesagt gar nicht wissen. Ich weiß ja gar nicht, warum. Toll. Schlüsselkarte bin ich. Ach komm. Oh, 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 oh. Ich hasse die Dinger. Ah! Wo ist jetzt der? Ach komm. Komm schon, nochmal. Komm schon, nochmal. Ja, nochmal. Tu es. Was ist denn er für ein Wichser? Okay, das ist. Wir versuchen mal Munition zum Sparen. Der geht umeinander! Sag doch bloß Headshots! Was wollt ihr? Alter, was? Wo? Alter, ich kenn mich, was ist mit der Kamera? Nein, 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 nein! Alter. Schneller! Was war denn das jetzt für ein Scheiß mit der Kamera, Mann? Sin das diese Stalker-Wichser? Ich flipp aus, wenn ich jetzt da um jedes Eck schauen muss. Psst. Alter. Kann man sich vor denen verstecken und schleichen? Schleichen oder so? Wie haut man, glaub ich, dazu auf F, glaub ich. Ach, leck mich. Ach komm, leck mich. Wo soll man mir jetzt da so e Karten finden? Vielleicht bei dem Typen am Schei-, ach komm. Systematisch abzuerbirgen. Hat der was? Okay, gehen wir mal das Loch runter. Ah, gehen wir mal noch da runter. Was war? Finde ich die Schlüssel? Ja, so weit war ich auch schon. Entschuldigung, ich scheiß mir grad ein bissel in meine Unterbuchs. In die Unterbuchs. Da scheiß ich rein. Was ist das? Was hab ich da dabei? Dinge. Da liegt sie, hops. Jack Saliwinski, Security Door Card. Ja, nimm. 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 Ist das die gute? Wahrscheinlich die falsche, oder? Miezi, Stalker verstecken sich und greifen lautlos an. Diese Wichser! Dankeschön. Bussi Nussi. Okay, bravo, super gut. Ah, super gut. Was, was? Was macht Musik? Was ist das mit der Musik? Alter, ich werd narrisch. Ich hör die schon steppen, tu die nicht runter. Es ist überhaupt nicht viel passiert und ich bin auf 100. Was? Es ist doch kein, oh Gott! Kein Strom! Gut, ist ja irgendwo logisch. Ach, fuck you! Die ballern einfach alle um! Tut Schrotflinten aus, weil mir ist mir gelangt. Lad nach. Wulfric, merci. Kurzer Tipp meinerseits. Du kannst einen Pfeil auf den Boden feuern, die werden von dem Aufprall angelockt. Das ist, ja. Ich mag aber, ich mag se ja gar nicht anlocken. Ich mag se ja gar nicht da haben. Aber merci dir. Schluss jetzt! Schluss mit der Donaterei! Na, wo sind die Arschlöcher? Die Frage ist jetzt halt, wo, Strom wo? Das schaut doch nach Strom aus da, oder? Nicht? Na bitte. Ja, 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 ich lass mich doch nicht verarschen. Ich weiß ganz genau, was passiert, sobald jetzt das. Ich mein, ihr habt es ja schon geschrieben, don't touch the generator. Ja, instructions unclear. Dick got stuck. Ach Gott. Oh, was muss ich da? Okay, move. Move, move, move. Run! Run! Mach die Tür auf! Ah, so viel dazu. Ich muss zu Ellie. Absolutes Pro-Gaming. Mehr hab ich da net gesehen. Bloß mit der Pistol hätt man killen können, anstatt einen Schrotflintenmunschuss zum Verbrauchen. Oh Gott. Geht jetzt die Scheiße da weiter, oder wie seh ich das? Servus, grüß Gott. Oh ja, da liegt was Gutes. Pfeile voll. Haben wir da was Tolles? Ein Ziegelstein. Mülleimer, nix. Im Scheißeisel drin. Ein Rollen Klopapier. Alter, hat er ein Schwein. Was für Schwein, Alter? Ich hab nur Pro-Gaming gesehen, Herr Müller. Ich hab da nur Pro-Gaming gesehen. Was anderes möcht ich gar net lesen. War klar. Da laufen wir einfach davon. Haben wir da einmal. Servus, grüß Gott. Bitte da ein wenig Loot herin. Da sicherlich ein Klebebandel. Schön. Haben wir irgendwas zum, können wir irgendwas craften? Nicht wirklich. Also Bomben könnt man eigentlich craften, aber da haben wir noch genug Platz. Das schaut gut aus. Jo, ja, Schrottteile. Das nächste Mal bauen wir uns nämlich den Holster für die schwere Waffen, damit wir das schneller wechseln können. Nur die Ruhe, Kinder. Kriegen wir schon hin. Ich seh da nur feinstes Pro-Gaming, Kinder. Ja, Kinder, hätten wir auch. Was haben wir da? Letten in der Schublad! Schnall nix! Merci für den Fünfer! Da! Kannst du haben! Danke dir. Da, uh, das ist eine Werkbank. Hier müsste es doch ganz gut gehen. Stagazza, Strollo, Babene, Vanille, Schoko, Erdbeer. Hab ich überhaupt genug Mats, um das Ding zum Bauen? Verbesserungen? Sekundäres Halfter. Was, ja, Alter. Easy! Okay, wir haben noch 100 Werkzeug. Schrottteile, wo wir verbessern können. Was mir gut gefallen hat, ist Schrotflinte, Reichweite. Die nehmen wir doch sehr oft her. Ich hab auch das Gefühl, man findet sehr viel Munition dafür und die ist ziemlich stark. Jawohl. Easy. Und das ist der einzige Ausbau, den wir machen können. Schauen wir, vielleicht können wir mittlerweile ja noch mehr machen. Schauen wir mal. Haben wir schon. Schließen. Das ist nicht schlecht. Nein, das wollte ich nicht. Nein, ich wollt nicht ganz zumachen, das wollte ich nicht. Entschuldigung, Entschuldigung. Okay, dann mal los. Nochmal von vorn. Joel, das wollte ich nicht. Da muss man umschalten. So, Kapazität, Nachladetempo. Ja, das interessiert mich jetzt nicht so stark. Schrotflinten. Können wir die Reichweite nicht ausbauen? Warum nicht? Haben wir das schon da? Rückstoß. Reichweite. Warum nicht? Ah, ist Stufe 3. Okay. Nachladetempo interessiert mich eigentlich auch nicht. Magazinkapazität interessiert mich eigentlich auch nicht. Rückstoß. Du schießt eh so langsam, dass du völlig genug Zeit hast, zwischen die Schuss wieder zum Zielen. Das ist jetzt nicht so tragisch, finde ich. Hoppala, das wollte man nicht. Naja, Schluckerl trinken. Und jetzt, wo wir schnell zwischen Gewehr und Schrotflinte wechseln können, hoffentlich, ist die Frage, panzerbrechend. Schüsse mit dieser Waffe können eine Panzerung durchdringen. Das ist natürlich schon geil, wenn wieder menschliche Gegner kämen mit einem Helm oder so einem Scheiß. Schaden. Schüsse mit. Oh. Ah, erfordert Stufe 4. Da hätte man viel mehr aufpassen müssen. Fügt der Waffe ein Zielfernrohr hinzu. 20 Prozent Vergrößerung. Sollen wir das mal machen? Das hört sich doch gut an. Und was haben wir da? Die Magazinkapazität braucht auch Level 4. Ja, haben wir das, es kostet 25, ist jetzt nicht der Teufel. Nachladetempo, 15 Prozent interessiert mich eher weniger, was kostet. Ja, bauen wir beides. Ein bissel Eiwerker, weißt du eh. Ist nicht der Mosin? Nein, das ist klar. Wo waren unsere Österreicher, unsere Narischen? Was ist das für eine Waffe? Ich hab doch keine Ahnung. Das ist ein Jagdgewehr. Irgendjemand weiß schon was für. Und Nachladetempo tust du ein. Das hört sich gut an. Das hört sich gut an. Na, ein kleines Upgrade schadet nicht. Aeronix! Hackert's ganz vergessen. Ich hab da ein Bild auf Insta geschickt. Falls dich interessiert, wie ich da sitz. Jetzt grad net. Nachher werd ich's wahrscheinlich irgendwann sehen. A Remington 700. Okay. Merci für den Zehner, Zehner is zu viel und du weißt das. Ja, schaut doch gut aus. Es is a Luftgewehr. Ja, gut, aber es macht jetzt, nein, macht noch net mehr Schaden. Aber dann. So, was kemmer bei de Pistoln mache? Kemmer da irgendwas Tolles mache? Aa net wirklich, gell? Schussfolge interessiert mich alles überhaupt net. Nein, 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 interessiert mich alles überhaupt net. Rest heben wir uns auf. Den Rest heben wir uns auf. Und Memo an mich, verinnerlichen. Drücke beim Zielen E, um dein Zielfernrohr zu benutzen. Was? Ach, das is jetzt zwei. Okay, mache mer so. Ja, was das jetzt fett bringt, weiß ich aa net. Ich hoff, dass das Ding halt dann noch so genauer is. Memo an uns: Rote Werkzeugkisten net übersehen, damit mer im Crafting a Stufen aufsteigen. So. Jetzt ändern sich wieder die ganzen Waffenzuweisungen da. Eins is jetzt Schrotflinten, zwei is Gewehr, drei is Pistolen, vier is Revolver. Okay. Oh Gott, ich aa net. Ja, das war klar. Das war. Na los doch! Erwischt! Gut gemacht. Okay. Gebissen? Jolli. Heute nicht. Du? Heute nicht. Ja, die kriegen mer schon. Die kriegen mer schon. Schwärmt aus und seht nach, ob hier noch welche von denen sind. Die Frage is, wie gehn mer jetzt da? Pass mal auf, ach, tu mal den Stor hier. War knapp. Hey Mann, mach jetzt keinen Scheiß. Ah ja, halt dei Maul. Und natürlich den Loot nicht übersehen. Die han noch zu zweit da hinten. Tu mal langsam. Puh. Psst, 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 psst. Hab schon gesehen. Hierlacher Lichtbirger. Ich hab schon gesehen. Grad noch. Wart mal, den werden mer wahrscheinlich net so einfach killen können. Ah, da kommt jetzt da einer, hä? Kommt da einer? Ah, da kommt er. Da kommt er! Der Aff mit dem Zylinder! Die Frage is, dem kemmer doch en Ziegelstein aufbredeln, oder net? Was? Gut. Na, aber, Alter, feuerrote Augen, is der auf Crack oder was is denn mit dem? Jetzt schauen wir mal zur Sicherheit nicht, dass da, oh, da han noch ein paar, oh, die können da durchschauen. Ah, ganz schlecht. Uh, ganz schlecht. Probieren wir's. Wer zum Teufel? Müssen mer schleichen und. Ich glaub, dass er tot is. Da noch einer. Ja. Ja, Mischung aus Schleichen und Schießen. Schöne Wörter mit S! Schleichen! Schießen! Strapse! Jemand was droppt? Hat von euch Kackbratzen irgendjemand was droppt? Nicht wirklich. Haben wir aber auch da vorher nicht gescheit geschaut. Müssen wir nochmal zurückschauen. Ammunition is everything. Du was droppt. Ich find's so krass, wie die Blutlockern gemacht sind bei den Typen, die am Boden liegen und dann ausbluten. Nein, die haben keinen Loot nicht droppt. Oh, da liegt was, liegt was. Nein, das hat jetzt ausgeschaut, aber jetzt hätten wir was. Hat er was droppt? Nö. Na ja, gut. Schleudern und Schnackseln hab ich natürlich vergessen, is ja klar. Ja, klar. Das schaut aber so aus, als wären wir da noch nicht fertig, Kinder. Das is da mein langzeitgeschultes Pro-Gamer-Auge sieht da zu viel Deckungen und zu viel Verstecke vor irgendwelche Gratler, dass man da jetzt einfach durchspazieren kann. Flaschen kann man nicht. Schauen wir, ob's da einen Loot gibt. Gibt's da Loot? Was? Was war das? Küche looten. Gibt's in der Küche was Tolles? Wir haben aber eh so, wir haben ja wirklich gut voll gelootet. Also so ist's nicht, wenn da keine Munition liegt. Schauen wir nochmal kurz durch. Schauen wir nochmal kurz durch, ob ich irgendwas vergessen hab. Liegt da irgendwas rum? Da liegt nix, da liegt nix. Da hinten kann natürlich noch was liegen. Da abgelenkt. Nein, nicht wirklich. Kann bloß. Oh, nein, stopp, halt, stopp, halt, stopp, halt, stopp. Ah, okay. Okay, bin ich schon start. gut aus, das hat sich auf alle Fälle rentiert. Oh, da oben ist noch was. Okay. Schleicher ist für Noobs. Pro-Gamer ballern sich durch. Und absolute Pro-Gamer machen beides. Erst Schleicher, dann Schießen. Boah, Spülküche, böse Flashbacks. Was war in der Spülküche gleich wieder? Oder hast du eine Ausbildung als Koch gemacht? Warum hab ich das Gefühl, dass ich da in das Loch... Ah, da ist ein Leiter, Gott sei Dank. Kurz das Gefühl gehabt, dass ich in das Loch eintauchen muss, dann hätt ich jetzt hergeschissen, sag ich dir, wie es ist. Rechts Loot? Wo rechts Loot? Wo? Rechts Loot, wo? Wahrscheinlich so, da liegt eine Flasche, die kann ich nicht brauchen. Da hinten, ah ja, tatsächlich, da hinten. Sehr schön. Kann man brauchen. Wir sind relativ genau, bin Koch. Ja, okay. Hotze! Na, ich wollt da aufsteigen. Du kannst denen ja auch by the way einen Kopfschuss geben, wenn du das im Schwitzkasten hast. Ja, aber das verbraucht Munition und macht überhaupt keinen Sinn. Aber sagt es keinem. Ah, das wollt ich nicht. Wir gehen da auf. Ah, mit der Leertaste. Ach du Scheiße! Ja, ich hab da oben. Ah, ganz schlecht. Na. Na, na, na. Na, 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 na. Was? Da hab ich jetzt aber auch nichts dagegen tun können. Na was? Alter, was? Alter! Bruder! Ja, nimm die. Ja, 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 Alter! Ich druck so schnell F, so schnell hab ich in meinem Leben noch nie F gedruckt. Press F! Chat, press F! Oh. Mann. Okay. Den hab ich hier voll erwischt, hä? Ja, allerdings. Mir ist schlecht. Warum hörst du nie auf das, was ich sage? Weil's sonst tot wärst, du Grantler, du, Alter. War doch gut so, oder nicht? Das einzig Gute daran war, dass du mir nicht den Schädel weggepustet hast. Weißt du was? Nein. Wie wär's mit: Hey Ellie, das war nicht einfach, aber entweder er oder ich. Danke, dass du meinen Arsch gerettet hast. Wie wär's denn mal mit sowas, Joel? Ich muss ihr recht geben. Wir müssen jetzt weiter. Na, dann geh doch. Der undankbare Grantler, der. Ja, sicherlich, hätt ins Hoserl gehen können, aber er hätt auch in der Locker drin ersaufen können. Sind wir uns ehrlich. Weiß jetzt auch nicht, was ich da davon halten soll. Hab bloß geschaut, ob das da hinten Loot ist, dabei waren's bloß Tiergriff. Absolutes Pro-Gaming. Schnauze! So, Ellie, kommst du mit? Wie bist denn du überhaupt? Wo ist denn jetzt hin? Kommst du? Hallo? Oder ist da noch so ein Zigeuner herum? Drücke beim Zielen Tab, um über die andere Schulter zu zielen. Haben wir das nicht schon einmal herausgefunden? Aber das brauch ich nicht. Achtung. Lauschi, Lauschi. Oh, da haben wir was. Sarah, bring Dexter und Neville zu deiner Mutter. Hier ist es nicht sicher, Jen. Ist durchgestrichen. Keine Sorge, wir kümmern uns gut um sie, steht darunter in Rot. Wer immer der Dexter und der Neville ist, ich hab keine Ahnung. Ich bin schlecht mit Namen, ihr wisst es eh, wie es ist. Schaut mir schon wieder so, als das. Oh Gott. Da gibt's jetzt sicherlich gleich einen Riesenstress. Oder? Riesenstress. Kommen wir da um? Bleib da, okay? Klar, Joel. Geht nicht gut aus, wieder mal. Sag ich dir, wie es ist, da kommt gleich wieder irgendein Affentyp. Oh! Da gibt's Loot wie Scheiße. Nice one. Ja, lauter Eins. Das ist aber nicht fein. Das ist aber nicht fein. Was ist das? Was haben wir da? Haben wir noch einen Comic für sie gefunden? Savage Starlight! Jawohl! Easy! Freut sie sich. Collectible, oder? Krieg ich da ein Achievement? Wieso krieg ich kein Achievement? Ich verstehe es nicht. Ich hab einen Comic gekriegt. Den werde ich wahrscheinlich geben müssen, nehme ich an. Na gut. Wir werden alles sauber durchsuchen. Alles, da hinten liegt Klump, hab schon gesehen. Und Glasel liegen auch da. Was ist das da? Da ist ein super. Aha, aha. Aha. Da beim Basie. Mehr liegt da nicht da hinten. Kann ich nicht glauben. Warte, stopp, liegt da was drin? Nein. Wie schauen wir da aus? Wir könnten mal wieder. Ja, bauen wir. Bauen wir ein Healpot. Guten Healpot, dann können wir nämlich das Ding da mitnehmen. Steht nicht umsonst umeinander. Sehr schön. Irgendwie schaut's mir noch an, als könnte man da hinten noch. Nö. Ja. Ich hab auch so ein bisschen das Gefühl, ich glaub, das Spiel registriert, wie viel du schon gelootet hast und wie weit du im Progress natürlich bist. Und dann ling an dieser Stell, wo Loot liegt. Vielleicht kann mir das ja jemand bestätigen. Wir haben ja jetzt da ein 10er-Stack und drei einzelne ling gehabt. Ist der Loot bei allen immer gleich oder ist der manchmal dann fünf, wenn's noch nicht so viel gelootet hast vielleicht? Und so weiter. Klebebandel auf der Couch? Nein, das, glaub ich, ist ein Ziegelstein. Ja. Klebebandel auf der Couch seh ich sonst da keins. Vielleicht erinnert sich noch jemand an die Stell, die ist ja doch recht markant, ob da der gleiche Loot geling ist, den ich da grad gehabt hab. Bin ich mir fast sicher, dass sowas eingebaut ist. Hat nicht auch irgendwann im zweiten Stream einmal jemand gesagt, so, oh, bei mir ist da ein anderer Loot geling? Oder mehr oder weniger Loot geling? Beides. Und manchmal ist gleich und bei anderen unterschiedlich. Nein, ich glaub nicht, das müsste aber gleich sein. Haben wir schon wieder zwei Chat-Nachrichten, zwei verschiedene. So. Oh, was da los ist. Hab ich schon wieder gar keinen Bock auf die Finstern da unten. Sag ich dir, was ist. Okay, wir müssen wieder raus. Die Brücke finden. Du sagst, wo es lang geht. Alter, Mädel, das ist voll. Ich hasse das. Haxen, wenn's du brichst, ist wieder Vollkass, Alter. Stopp. Erst lusen. Lusen und looten. Lusen und looten. Das ist halt so krass. Es gibt so viele Nebenräume, da wo kein Loot drin. Oh, doch, da liegt was. Messer sind voll. Muss ich instant wieder mein Maul halten. Hilft nicht. Mach mal das Licht an. Machst du mal ein Licht an. Ist da was herin? Da liegt was, da liegt was, das können wir brauchen. Flüssigkeit beziehungsweise Alkohol ist voll. Wenn's überhaupt Alkohol. Oh, da liegt was. Collectibles. Aeronix, Depp, du! Lies meine erste Doni! Was hab ich doch? Oh, hab ich doch. Was wollen Sie mir mitteilen? Ich weiß nicht, hab ich doch eh gelesen! Also ja, es interessiert mich natürlich, wie's da sitzt, aber ich schau jetzt nicht nach, wie du da sitzt. Ja, heute sind wir stark vertreten. Wer ist vertreten? Bin mir nicht so ganz sicher, das schaut mir alles zu. Weißt das schon? Was ist das wieder? Oh, da können wir was lernen. Können wir was lernen? Was können wir da lernen? Knoten. Aha! Kapitel 4, verbesserte Haltbarkeit von Klingenwerkzeugen. Beim Verbinden von zwei starken Gegenständen ist es wichtig, korrekte Knoten- und Bindetechniken zu verwenden. Erstens, binde einige Zentimeter von der Spitze des Schafts entfernt einen Achterknoten, blabldi, blubbeldi, blub. Was kriegen wir dann? Nahkampfwaffen verbessert. Modifikationen halten einen Treffer länger. Drücke zum Anzeigen. Top. Nein, nicht nochmal hier sagen. Sag mir lieber. Ah ja, rechts unten. Jetzt haben wir zwei Slots, wie wir mit dem Ding zu. Sehr gut. Kann man das aufrüsten oder so? Naja, da brauchen wir erst das. Gehen wir nochmal da hinten. Gibt's da was? Gibt's da was? Kann man da umspringen? Lass mich mal. Ja, sicher kann man umspringen. Grüß Gott beieinander. Du schon wieder, kannst du bitte leise sein? Nix bam, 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 bam und sonst irgendeinen Scheiß. Da liegt Loot, ich hab's genau gesehen, der blinkt. Blinky Loot. Blinky Loot ist der gute Loot und die Halle schaut schon wieder sehr verdächtig aus, als da gleich wieder die Welt untergeht. Ja, ich hab eine gute Idee. Wow, unglaublich. Was ist unglaublich? Wir gehen jetzt erstmal eine Runde Klavierspielen. Möchtest wetten, dass es geht? Gewehr. Was geht? Vielleicht habe ich damit eine Chance. Womit? Okay. Oh. Schwerer, als ich dachte. Hey, hilf mir doch mal. Nochmal. Sicher, dass du mir das zutraust? Ich wollte eigentlich einen aufsperren. Hallo? Jetzt. Schieb! Ach ja. Dirndl, schieb! Und das war jetzt wieder so laut, dass alle daherkommen, oder? Let me guess. Kann man jetzt da noch einen aufsperren, oder nicht? Kann man? Sehr schön. Sauber einen aufgesperrt. So, da liegt doch garantiert noch mehr Loot umeinander, oder? Den ich schon wieder übersehe. Da unterm Tisch hab ich was blinken sehen. Hab ich zumindest gemeint, da ist bloß eine Flaschen. Oh, was ist das da? Voll, was ist das da hinten? Nur Crap. Ah, gehen wir weiter. Gehen wir weiter. Müssen wir nicht mit Gewalt da an jeden Raum entlang ziehen. Da haben wir da. Genau. So, Mädel, kommst du da selber auf, oder wie schaut's denn aus? Was ist mit dir? Was ist mit dir? Kommst du? Hallo? Kommen Sie! Ist schon unterwegs. Ist schon unterwegs, die Gute. Bist grad über Schraubwand gelaufen, dann hilft's aa net. Aber dafür geh ich da jetzt den Gang weiter und da bin ich mir sicher, dass da irgendwo was liegt. Und ich hab recht gehabt. Und ich hab recht gehabt. Und ich hab recht gehabt. Haben wir das wieder kompensiert, schau her. Mädel, geh auf die Seiten, komm. Ich hab irgendwie das dumpfe Gefühl, dass ich später schnell da oben springen muss. Ich weiß nicht warum, aber wir werden sehen. Also, boah. Wie wär's denn, wenn wir uns einmal ordentlich einen hinter die Binde düdeln? Das wär doch einmal was. Gar kein Loot da in der Küch. Das kann ich nicht glauben. Kann ich einfach fast nicht glauben. Haben wir da? Nix. Da, nix. Überall nix. Ich weiß nicht, ich trau dem Spiel nicht. Westbalkon. Okay. Ich hab so ein bissel vergessen, wo wir eigentlich auf dem Weg hin sind. Ich glaub, zur Brück, oder? Rakete! Merci für die Mitgliedschaft. Kriegst die Tröte, pass auf. Und der andere, der wahrscheinlich wieder schlaft. Da. Wenn wir da irgendwie. Ah, hä? Ich mein, wir springen auf, nicht da um und sterben. Wow! Oh, Scheiße. Komm her. Oh Gott, der ganze Rudel. Also gut. Ich springe da runter und mach den Weg für uns frei. Was ist mit mir? Du bleibst hier. Das ist so dämlich. Wir hätten eine bessere Chance, wenn ich dir helfen würde. Tust du. Du scheinst ganz gut schießen zu können. Kommst du damit klar? Kannst du doch nicht das Gewehr geben, das bricht dir die Schulter. Ich hab mit sowas schon geschossen. Aber nur auf Ratten. Ratten. Luftgewehr. Na, es ist das gleiche Prinzip. Nimm es hoch. Also gut. Du lehnst dich richtig gegen den Schaft, denn der Rückschlag ist viel heftiger als beim Luftgewehr. Okay. Zieh den Bolzen zurück. Da anfassen. Nur ziehen. Na bitte. Wenn du geschossen hast, brauchst du immer schnell eine neue Kugel. Hör mir zu. Wenn ich da unten Ärger hab, muss bei dir jeder Schuss sitzen. Ja? Verstanden. Ich weiß jetzt auch nicht, ob das die erste beste Übung ist. Nach dem Luftgewehr. Bin unschlüssig. Und was die Sache von vorhin angeht, es war wirklich er oder ich. Und immer noch kein Danke! Du alter Grantler! Ja, man jetzt mit denen da. Er hätte es besser wissen sollen. Wenn man was klaut, sollte man sicher gehen, dass man gleich mal einen Ziegelstein, einen Sicherheitsziegelstein raus. Sie sind tot! Sie sind alle tot! Wovon redet der überhaupt? Wenn wir jetzt da, lass mich mal was probieren. Beruhige dich. Wer ist tot? Die ganze Crew. Alle 76. Und jetzt seid ihr alle tot, ihr Vollidioten. Ach du Scheiße. Darf nicht entkommen. Wo ist da noch einer? Lol. Alter, was? Da kommt jetzt da noch. Kommt jetzt da noch einer. Ja, doch, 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 da kommt noch einer. Gib mir Deckung. Ich hab ihn, ich hab ihn! Wie nimmt man das Ding gleich wieder her? Oh shit. Okay, los! Hässliches Arschloch. Auf E zoomen, oder? Ich les euch schon, ich les euch schon. Ich seh bloß den Gegner nicht. Wo ist denn da noch einer da hinten? Ja, und schon hätt man den Rückschlag brauchen können. Der war close, aber den haben wir noch gekriegt. Ja, du brauchst Deckung, dein Mann braucht Deckung. Was? Wo? Du Fotze! Okay, los! Gebt mir Deckung! Wo is net? Ja, so nah is des, hab ich net kommen sehen. Da noch einer. Ach, da oben is noch einer. Gib mir Deckung! Jetzt schieß ich in die Stang da ei, des gibt's eh net. Scheiß Ratten. Heilen. Weiß net recht, wie lang geht denn des Spiel, bis ich kein Mun mehr hab, oder was? Haben wir's jetzt alle? Komm raus, du Mistkerl! Aber es is immer noch der Dude da oben. Probieren wir jetzt einfach. Ja, komm. Okay, ihr könnt kommen. Alles klar. Fast absolutes Pro-Gaming. Aber nur fast. Good job, Fräulein Ellie. Good job. Schaut aus, als hätten die einen Heckenschützen. Haben sie auch gehabt am Balkon und den hab ich net gesehen. Wir müssen meine Munition looten! Ja, dei Zielfernrohr hätt's dir schon geben können, gell? Wie war ich? Wie wär's mit etwas in deiner Größe? Ah, haben wir jetzt so weit, dass die kleine Pistole. Nur für den Notfall. Okay. Okay. Bin jetzt dann auch gespannt, ob's da in-game auch hilft. In diversen Situationen. So, jetzt müssen wir looten. Bist du überhaupt nur So, die ist gesichert. Weißt du, wie man sie entsichert? Oh, die ganzen Leichen sind weg. Also der Loot ist auch weg, oder was? Du musst Respekt haben. Das ist kein... Joel, ich passe auf. Da ist was. Ja, nein, Flaschen haben wir. Was ist da wieder? Birgers erste Sackart! Oder das ist schon lange angestorben. Aber Drittmeister Birgerli, Frage! Hast du vor, A Way Out mit dem Vorstand zum Fertigspielen? Wenn ja, wenn nicht, dann komm ich. Weiß ich noch nicht. Eventuell irgendwann ja. Allerdings hab ich als Spiel für den Vorstand, hab ich für nach der Sommerpause eine bessere Idee. Die wird euch mit Sicherheit gefallen, aber lasst euch überraschen, ich mag nicht spoilern. So. Jetzt ist die ganze Munition weg, oder? Die ich da aufklauben hätt können. Das ist schon ein bissel dumm. Das ist ein bissel dumm, muss ich jetzt einfach sagen, wie es ist. Schade. Hätt man schon brauchen können, so ist es nicht. Naja, ein bissel was hab ich aufgeklaubt. Was? Der hat nicht einmal die Munition auf. Doch, da liegt noch was. Okay, die liegt da doch da umeinander. Na, dann bin ich. Oh, da liegt noch was. Ja, das Gewehr kann man schon brauchen, so ist es nicht. Nur leider hab ich wieder komplett vergessen, in welche Richtung und wie man anständig zielt. Uh, da schaut's nach Loot aus. Da schaut's nach Loot aus, Kinder. Gibt's da Loot? Ist hier Loot? Da ist was, das ist voll. Ja, mit diesem, schauen wir mal, ob wir Bomben nachbauen können. Was brauchen wir da dafür? Ja, das haben wir eh voll. Das haben wir eh voll, perfekt. Können wir da was nachcraften? Jawohl. Immer her damit. Wunderbar. Dann können wir nämlich den anderen Schund da mitnehmen. Jawohl. Gehen wir das Gewehr wieder raus. Oh, liegt da noch was? Ja. Gut, schaut gut aus. Medizinisch sind wir gut dabei. Dann haben wir da ein wenig was und da ein wenig was. Easy. Ah, immer kurze entspannte Rootrunde, ja. Loot-Runde. Da oben ist garantiert auch was. Immer wenn man so abwegige Steine geht, da ist einfach immer irgendwas. Da ist da irgendwas. Aber wir haben eh gut dabei. Meine Munition ist nie schlecht. Brauchen wir nicht schmerzen. Hammer da. Da einer. Also, ich muss doch die Schublade aufmachen können, oder? Das wundert mich. Da ist aber noch ein sehr schönes Foto von zwei Damen. Wie auch immer das so schön hat bleiben können, das wissen wir nicht. Und da rundrum. Da ist nix herin. Spinnst du, oder was? Da liegt was. Zwei Sachen und ein Pfeil, aber da hammer voll. Der Pfeilbogen ist irgendwie für den Arsch. Ich sag es, wie es ist, der Pfeilbogen ist irgendwie. Sonst ist da nix. Komisch. Das wundert mich stark. Aber da hinten schaut's sehr, sehr nach Werkstatt aus. Sehr gut. Da liegt ja gleich direkt was. Was hammer da? 25 Teile. Sehr schön. Was hammer da so? Da ist sauber abgepuckert worden. Da hammer nix, da hammer nix, da hammer nix. Oder? Agi, Werkbing. Gut, Werkbing können wir eigentlich gar nicht brauchen. Da ist noch irgendwo was. Da geht's weiter. Wir haben noch nicht alles gesehen. Noch nicht gescheit geschaut. Da haben wir noch nicht gescheit geschaut. Da waren wir noch nicht drin. Da waren wir noch nicht drin. Immer schön brav luren. Und wir haben eh mit alles voll. Wir werden eigentlich nur Munition finden. Was ist da? Was ist da? Was ist da? Oh ja, kein Scheiß da hinten, was. Lecker. Super. Spitze. Spitzenklasse. Was haben wir da wieder für Arschlöcher gefunden? Haben wir immer noch bei den Banditentypen? Also bei den Straßenblockaden, Räuber, Dudes? Denke schon. Rote Kiste? Hab ich eine rote Kiste übersehen? Wo? Alter, war rote Kisten! Wo? Hab ich selber. Oh, Achtung, Notizen. Ist vielleicht einmal wert zum Lesen. Wir brauchen die Fireflies nicht. Sie mögen den Kampf begonnen haben, aber wir haben die ganze Arbeit gemacht. Auf den Straßen, das ist unser Blut. Ich will den Kampf nicht wie sie auf andere Städte ausweiten. Ich kann nicht richtig lesen. Sie müssen sich die Unabhängigkeit für ihre eigene Stadt verdienen. Und ich befolge bestimmt keine Befehle von irgendeinem Firefly-Anführer, der auf der anderen Seite dieses Landes sitzt. Wir sollten uns ihrer entledigen, bevor der Kampf zu Ende ist. Das ist unser Land, unser Volk. Ich sehe keinen Grund, warum wir uns nicht auch selbst regieren sollten. Ja, die haben offensichtlich eine Rebellion angezettelt. Und wir haben ein Artefakt. Was? Hinweis. Hebe die Tür an und weiter. Ja, gut, das hab ich selber. Nach dem Pokertisch, da war eine rote Kiste, da muss ich nochmal schnell schauen. Nach dem Pokertisch, übrigens danke für den Hinweis. Napoleon! Merci dir für den Zwickel! Servus, Birger! Hat den schon wer gebracht, sonst tu ich es. The Last of Arsch. Den, glaub ich, hat deswegen keiner gebracht, weil er so mittelmäßig schlecht ist. Napoleon, es tut mir leid. Da war mehr gegangen. Sonst ist da nix herin. Okay. Außer das Artefakt. Dann schauen wir nochmal auf der gegenüberliegenden Seite. Da ist ja auch noch ein Gebäude. Sicher schauen wir da durch, aber da liegt ja nirgendswo Munition umeinander. Das ist ja dumm. Da hab ich einen Haufen Leute in die Luft gesprengt, da liegt auch nix umeinander, oder was? Ja, ein paar Stickerl haben noch da. Da, Stickerl. Ja, jetzt lass mich mal in Ruhe mit deinem Hinweis. Ja, absolutes Blutbad angerichtet. Eine Granaten, fünf Tote. Wenn das kein Pro-Gaming war, dann weiß ich auch nicht, was dann. Schauen wir da noch einer. Ich brauch keinen Hinweis, jetzt schleich dich mal mit dem Hinweis. Liegen bloß Ziegelsteine am Boden. Ah ja, da haben wir ein bisschen was. Ja, lauter Einzelteile. Das ist jetzt nicht der Wahnsinn, aber gut, besser wie nix. Hat sich jetzt nicht so rentiert, muss man gestehen. Da auch nicht wirklich. Naja, gut. So, zurück. Zurück zur Werkbank. Da haben wir offensichtlich eine rote Kisten übersehen. Nach dem Poker. Da, die rote Kisten. Da war doch auch grad. Nein, war nicht. Und sie die rote Kisten? So eine ist es nicht, oder? Ist aber die falsche rote Kisten. Ist keine, die wir brauchen können. Schade. Da bin ich vorher eh schon mal dran gestanden. Weiter geht's. Flo, merci für den Resub. Er ist schon wieder Zeit, der FS-Sektion Holland anwesend. Sicherlich ist schon wieder Zeit. Es ist immer Zeit. Es ist immer Zeit. Jetzt mach dein Ding, Ellie. Ja, mach dein Ding, Ellie. Was auch immer du da drin tust. Ich weiß nicht, wie du das Garagentür hältst, aber mit deinen 4,5 Kilo. Die blöde Kette klemmt. Scheiße. Warte. Mach ich. Alles Mädchen, Jackie. Un jetzt kommen dann die depperten Viecher un mir kommen nimmer fort. Gute Idee. Gut. War wahrscheinlich nix anderes wie ein Ladescreen. Kann ich das wieder außerschieben? Hilf mir mal damit. Hier. Ich hab ihn. Warum kann man das tun? Das könnte man nicht tun, wenn's nicht irgendeinen Sinn geben tät. Tät mich jetzt ganz stark wundern. Schrottlupe da ohne, weil sonst schneiden wir uns an die Dinger, hä? Ellie, gehst uff d'Seiten, gehst uff d'Seiten. Muss gelangen. Tja. Werkbank. Is da Loot? Haben wir da ein wenig Loot noch da? Sollen wir noch ausbauen? Ich weiß auch nicht, der Gewehrschuss vielleicht einen dritten. Was haben wir denn? Schauen wir mal. Aber wir haben wieder kein Werkzeug gefunden. Wir können eigentlich, eigentlich brauchen wir nix, oder? Können wir nicht, nix, was sich irgendwie rentiert. Reichweite, Nachladetempo, Ziehtempo. Nix, was sich irgendwie rentiert. Lassen wir's. Speichern nicht vergessen, das tut eh alle paar Meter automatisch speichern. Also ich glaub nicht, dass man da weit zurückfällt, falls wir jetzt da einmal sterben. Aber du hast natürlich nicht ganz unrecht. Was jetzt? Warte mal, neue Spieldaten, Pittsburgh, Hotellobby, speichern. Ja, passt schon. Ein Rückstoß. Das ist alles. Ach, Scheiße, runter, runter. Ja, natürlich eskaliert's wieder. Was machen wir? Kann nicht zielen. Nein! Ach du Scheiße. Okay. Bandidos zerschießen. Bandidos? Da war ein gescheites Loch in der Wand. Mist, kein Essen. Und ein paar Schuhe. Die haben nichts. Gehen wir. Hat der Flak da oben drauf, oder was? Ich seh's nicht gescheit. Hat der einen Kanonenturm auf dem Jeep oben? Ja! Tatsache! Okay, bye. Oh Mann. Wir hätten nichts tun können. Ich weiß. Aber. Oh Mann. Achtung, Einschlaftröte! Gehen wir zur Brücke. Guten Morgen! Morgen! Mal weiter. Noch ein paar Meter machen da. Machst du mal ein paar Meter jetzt? Da muss doch Loot liegen. Da nicht. Nee. Ehrlich gesagt, keine Ahnung, wo wir hin müssen, aber ich geh jetzt einfach mal die Treppen da rauf. Schauen wir, was da so los ist. Ah, mal reinschauen, was da los ist. Stinkt doch schon wieder nach so Schwammerlköpf. Wenigstens haben sie die beiden getötet. Ich dachte, sie hätten es aus der Stadt geschafft. Jetzt müssen wir noch die zwei aus dem scheiß Pickup finden. In dem Truck muss eine ganze Armee sein. Wie haben die es geschafft, die Crew da drüben auszulöschen? Suchen wir weiter. Wow. Ah, schnapp! Also, hat er das jetzt gefressen, der andere, oder nicht? Lol, kommst du mit einem Eisenrell zu einer Schießerei, du Vollidiot. Wenn man das hört, wenigstens haben sie Angst. Du musst trotzdem wachsam bleiben. Ich meinte nur, Lol. Es ist gut, dass du bei mir bist. Also Loot droppt. Alter. Das war ein Kompliment. Okay. Meine sehr verehrten Damen und Herren, erneut präsentiere ich Ihnen Hirnbrei Barzletten. Licht aus. Wer nicht 18 ist, raus! Da haben jetzt noch mehrere so Klappspaten da, oder nicht? Ich glaub nicht. Machen wir eine kurze Loot-Übersicht. Brauchen wir eh nix außer Munition. Oh, da liegt der Zettel. Den können wir brauchen. Wir haben sie in die Flucht geschlagen. Ein Großteil ihrer Streitmacht zog sich zur Liberty Avenue zurück. Um Mitternacht schlagen wir zu. Trommelt alle Kampffähigen zusammen, bewaffnet sie. Wer noch stehen kann, kann auch kämpfen. Jeder, der sich weigert, mit uns zu kämpfen, wird vertrieben. Jeder, der die Armee unterstützt, kann ein Exempel statuieren. Heute Abend werden wir dieser Tyrannei ein Ende setzen und ein neues eigenes Leben beginnen. Ja, also diese Banditentypen haben offensichtlich vor, sich von den Fireflies zu trennen. Hab ich das richtig verstanden? Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung, was ist da los? Prinze, merci dir! Schluss jetzt mit der Donaterei! Ich muss Affentypen in ein Fressbrett ballern! Affentypen, Fressbrett ballern! Peng, peng! Bitch! Kann man Lied machen draus. Wird ein gutes Lied. Wird ein Hit. Garantiert. Ich wollt Loot suchen hinterm Laster. Ich weiß schon, kein Mensch war jetzt da normal gelaufen. Ich wollt looten. Was? Oh, leck, kann man uns mir, was ist das? Ist das ein Leopard? Ist das ein Leopard? Da mag ich drin sitzen. Oder ist, wie heißt der Ami-Panzer? Abrams, glaub ich. M1 Abrams, irgend so ein Scheiß, keine Ahnung. Zombie Sepp, merci dir! Birger, mach doch mal die Indie-Zombie-Woch als Lückenfüller. Project Zomboid, They Are Billions oder Deadlight. Das wäre die Sach. Deadlight? Was war denn Deadlight gleich wieder? War das dieses schwarz-weiß Top-Down-Ding? Ich hab sowieso so eine Idee, so nach, ich sag jetzt mal, nach The Last of Us und nach Star Wars wird's langsam schwierig mit Spiele. Oh, shit, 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 shit. Was ist mit der Marke? Dass wir da vielleicht einen Indie-Monat einhauen bis zur Sommerpause. Ich hoffe, dass die Eindringlinge sich zeigen. Wird wohl dein Glückstag. Joel, im oberen Stockwerk ist einer, da oben. Ja, ich sehe ihn. Was soll man mit dem? Soll man ihm ins Gesicht schießen? Ich weiß auch nicht. Bullfreak, merci dir, dein Patronus folgt dir überall. Das ist der Falsche. Was tun wir jetzt mit dem Typen da oben? Keine Ahnung. Da ist eine Falle, das hab ich schon gesehen. So, jetzt machen wir mal so. Ja, der sieht mich nicht. Alter. Geh ich da unten durch, kann man das entschärfen oder kommt man da irgendwie unten durch? Ich weiß jetzt, ich check jetzt grad überhaupt nicht, was wir überhaupt tun müssen. Vorsicht, Sprengfalle. Ja, ja, ich hab schon entdeckt. Wusstet ihr, dass sie den Typen und das Mädchen haben? Ja, wie soll ich denn da jetzt bitte schön vorbeikommen? Was ist denn das wieder für ein Blödsinn? Die im Truck waren. Nein. Das ist ein Schlamassel. Hey, wie lange sollen wir hier denn noch dumm rumstehen? Gehen die da hin oder nicht? Keine Ahnung. Los, wir gehen mal zu den Jungs weiter unten. Wo gehen die jetzt hin? Gehen die da jetzt weg oder was ist der Scheißplan? Muss ich dem jetzt mit dem Ziegelstein einbredeln? Geh mal da naiter zum Panzer hin, ja. Sehr gut. Oh, Mist. Und Ballerei. Hallo. Schnapp sie! Miese Drecksau! Uh, Ellie! Hey! War kurze Stealth-Action. Ganz a kurze. Schau mal, ob da Loot liegt. Munition? Was ist schon wieder? Oh Mann. Das ist ja oberpeinlich mit euch. Überleben. Das ist ja oberpeinlich mit euch! Ach ja, diese Comic-Geschichte. Haben wir den anderen mit dem Molly erwischt eigentlich? Oh ja, der schaut ziemlich angekokelt aus. Hat er sich über Betonmauer gelegt. Das Ding hat ja gar keinen Recoil. Nicht wirklich. Deswegen sag ich ja, also auch die Schrotflinten, da braucht's einfach keinen Recoil. Sag ich jetzt einfach, wie's ist, dem braucht es nicht. So, jetzt aber nochladen. War ein kurzes Späßchen, da hat einer was droppt. Nein, das waren Ziegelsteine. Oh, sechs Schrotflintenmuni. Ja, die können wir brauchen. Die können wir brauchen, wunderbar. Gehen wir ein wenig durch. War kurzer Spaß. Easy. Dann haben wir das nächste Artefakt. Das lesen wir jetzt halt aber nicht, weil das selber bloß derselbe Käs ist wie vorher. So, da liegt schön viel Zeug umeinander. Wunderbar. Wunderbar. Kann man da überall die Dinger aufmachen? Nö. Ah, looten wir mal ein bissel schneller. Auch nicht so spannend, muss ich ganz ehrlich sagen. Was haben wir da? Ja, da liegt ein wenig Zeug umeinander. Dann machen wir gleich mal wieder neue Molly. Molly herstellen und gleich mal wieder das Zeug da mitnehmen. Jawohl. Was haben wir da so? Ist da sonst noch was? Ist da noch... Entschuldigung, ist da noch ein Loot dazwischen? Haben wir ein bissel was? Können wir brauchen. Heilung. Mann. Was ist das für ein... War wohl das Ende dieser Zone. Ih, pfui Teufel. Was ist da? Death for Freedom. Oh, da ist Schrott umeinander gelegen, ich hab's genau gesehen. Ah, ein bissel Panzerschrott, den wir dann in unsere Kanone bauen können. Was ist da los? Ja, in jedem Kampf gibt es Verlierer. Und wenn sie Familie haben? Jeder hat eine Familie. Denk nicht darüber nach. Dragon Cry. Nach Resi 4 und The Last of Us haben wir immer noch Dead Island 2 und Jedi Survivor. Richtig. Vielleicht dann eher nach der Sommerpause. Also, was heißt, nicht Sommerpause, sondern nach meinem kurzen Urlaub, wo ich mal eine Woche nicht da bin, dann wird's eng. Dann wird's langsam eng. So, jetzt ist die Frage, wo wir hin müssen. Das schaut mir doch eigentlich so, als könnt ma da aufigehen, oder nicht? Hey, hilf mir hoch. Ja, hab ich doch genau gesehen. Wahrscheinlich darf's noch mehr Loot geben. Ist mir jetzt wurscht. Ein bissel Meter machen. Komm her, Ellie. Halt, stopp! Der Dominik schreibt, die Tür, da wollt ich noch einigehen. Das ist akzeptabel. Akzeptabel! Sacrebleu! Na bitte! Tür, Tür, drei Leute schreiben gleich Tür. Ja, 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 ja. Da gehen wir noch schnell rein. Die hab ich schon gesehen. Die hab ich schon, der Loot, tun Sie einer nicht hinunter. Tun Sie sich mal nicht hinunter. Ist die wieder per Messer nur zum Öffnen, oder? Wahrscheinlich. Messer benutzen, dann ist da ein fetter Loot drin. Gib mir ein Werkzeug! Ich mag ein Werkzeug haben! 10 Beierl. Top, 30 Zusätze. Brauchen wir nicht. Was ist das? Zucker. Brauchen wir auch nicht. Ich mag ein Werkzeugstückel. Ah, bist du immun. Sehr schön. Sehr schön. Aber trotzdem hätt ich gern ein Werkzeugstückel. Das Klump da hab ich ja schon. Tu mir, craften mal so die Bomben. Dann können wir die zwei Sachen auch wieder mitnehmen. Jawohl. Passt. Bombe for free. Sonst dann nix herin. Da hätt ich mir jetzt aber mehr erhofft. Kann man Messer craften? Messer. Ja, craften Messer. Mehr Messer, mehr gut. So schaut's aus. Kann man auch wieder mehr blind Loot mitnehmen. Ja, wir haben gut dabei, da brauchen wir uns jetzt nicht wieder. Also, schauen wir, dass wir Land gewinnen. Ja, muss mal ein wenig Land auch gewinnen, ne? Ganzen Tag da umeinander looten, da gewinnst du kein Land nicht. Ist da überall nachgeladen. Voll. Muss ich jetzt da wirklich die ganzen Treppen auf, dann krieg ich einen Schlaganfall. Spui, dann krieg ich leider. Oh ja, gut, passt. Wir müssen bloß da um. Was ist da? Fast da. Oh ja, jetzt weiß ich wieder, zu der Brücke, da müssen wir. So. Warum hab ich das Gefühl, dass da unten jetzt gleich wieder irgendwie die Hölle losbricht? Wie irgendwie schon die ganze Zeit. Ich weiß das nicht. Mit Sicherheit Pumpgun her. 11 Schuss, da kann man schon was ausrichten. Kann man schon was ausrichten. Mach mal dein Licht aus jetzt, Birger, du Trottel. Da hinten schaut's gut aus. Da schaut's gut nach Loot aus. Entschuldigung, ich hab looten müssen. Da ist noch eins. Was ist da noch? Was ist da noch eins? Die Poster sind überall. Dawn of the Wolf. Ich hab den gesehen, kurz vor dem Ausbruch. Ach ja? Schlitzt er sie am Ende komplett auf? Niemand wird aufgeschlitzt. Das ist ein Teenie-Film. Der Teenie-Film. Wer hat dich da reingeschleppt? Keine Ahnung. Bleiben wir wachsam, okay? Okay. Okay. Guter Kommentar. Auf was ist denn diese Anspielung? Wann ist The Last of Us rausgekommen? 2013, kann das sein? 2012, 13. Ist das eine Anspielung auf Twilight und so ein Scheiß? So Vampir-Story und da ist so eine Werwolf-Story, Teenie-Film. Kann das eine Anspielung sein? Schon, oder? Wahrscheinlich schon. Da unten noch was? Nö. Gehen wir weiter. Also ich hätt auf Twilight tippt. Oh, das schaut schon wieder gefährlich verdächtig. Gehen wir durch die Gasse. Ja, das war's. Der verdammte Truck. Schon gut. Bleib nur in Deckung. Nein. Oder muss ich jetzt von einem Panzer abhauen, oder was? Oh Gott, jetzt sind da wieder so eine Affentypen. Ah, ich hab nix zum Werfen. Scheiße! 25 Dosen Bacon? Ich hab nix zum... Woher hast du 24 Dosen Bacon? Militärspind im Hotel. Damals. Ruben und ich sind drauf gestoßen und haben alles geteilt. Oh, der steht ja direkt vor der Haustür. Okay. Was tut der Panzer da? Ah, okay, ja, chill. Da kann ich nicht rausgehen, aber da schießt er. Ich will was. Mit ihm? Da willst du. Mann, ich hab deinen Arsch vor dem Klicker gerettet. Ich denk drüber nach. Ich hätte dich verrecken lassen. Da ist nix los. Okay, schleichen wir mal außen rundum. Mach dir welche, wenn du damit aufhörst. Schleichen wir mal, nehmen wir mal den Weg außen rundum. Kann man wahrscheinlich auch in die Finster rein, oder? Die vielleicht herlocken, oder? Ja, geh da rein, geh da rein. Braver Bub. Braver die Buppi. Braver der Buppi. Ja. Ich seh da drin nix. Da wird nicht helfen, das werden wir jetzt einfach mal probieren da, oder? Mit dem da außen. Den zuerscht. Probieren wir's einfach mal schnell. Geh weiter zurück, schneller! Hey Kumpel, mach jetzt keinen Scheiß. Ja, ja, halt dei dummes Maul und stirb. Also wenigstens Loot dabei, aa net. Mein Gott, du bist ja zu gar nix zum Brauchen. Da, was der jetzt mit diesem scheiß Truck? Jetzt müssen wir die Typen da drin killen. Ich geh net zu dem Truck, der schießt mir einfach weg. Ah ja. Probieren wir jetzt folgendermaßen. Ich hab was gehört. Was war denn das? Kommt der da auf dem Zylinder? Hey, hab was gefunden. Hallo? Alles okay? Schnapp dich! Er ist hier drin! Wo genau schießt der? Verdammt, womit schießen die da auf uns? Das ist eine Art Geschützturm. Bleib unten! Was schießt denn der da draußen? Also auf was schießt der da draußen? Jemand da aa noch Typen? Hat jetzt eher so mittelmäßig gut hingehaut, aber das ist mir jetzt wurscht. Was tun wir jetzt da damit? Was soll jetzt da? Wie genau soll ich denn da vorbeikommen? Kannst du mir das sagen? Gehen wir mal nur mal hinten raus, tät ich vorschlagen. Hinten raus. Ach, der dreht sich, okay, ich verstehe. Also ich glaub net, dass man dem was tun kann. Vielleicht probieren wir's doch mal mit einem Molly. Weiß net. Scheint ihn nicht stark zu interessieren. Jetzt warten wir mal, bis er geschossen hat. Ui. Alter! Jetzt kommen da noch Dudes daher! Der schießt den Rahmen von dem Klump. Okay, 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 chill, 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 chill. Seh da hinten noch einen stehen. Komm, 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 schau raus. Schau raus jetzt! Das ist schon ein Gegner und nicht Ellie. Schaut halt einfach nicht raus. Ich weiß jetzt nicht so hundertprozentig, wie wir uns da verhalten sollen. Das sag ich dir, wie's ist. Wir sollen da. Wo ist denn der scheiß Gegner? Da hinten sitzt er. Auf alle Fälle. Ich weiß überhaupt nicht. Warte mal, vielleicht kann man ihm Rauchbomben aufwerfen? Chill, chill, chill einmal. Ja, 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 warte mal, warte mal, warte mal. Ich glaub, ich check's schon. Vorher gehen wir aber noch gemütlich looten, weil wir haben ja Zeit. Haben wir ja Zeit. Nimmst du mal die Scheine mit? Okay. Autsch! Na. Alter, so hat's noch niemand erbröselt, glaub ich. Aber damit, da is ja noch einer hinten. Moment. Scheiße. Hätt der erste schon sitzen müssen, ich sag das, wie's is. Also ich habe nicht das Gefühl, dass man gegen den Tank irgendwas tun kann. Das is jetzt so ein typischer Gegner, vor dem du in Deckung gehen musst, währenddessen andere Gegner kommen. Aber unfassbar. Okay. Vielleicht hilft der Rauchgranaten kurz. Und da kommen halt die ganze Zeit Gegner daher. Ich mein, und der hat immer so eine Schussfolge und wenn er fertig ist, kannst du das Laufen fahren. Geh ich mal zumindest schwer davon aus. Alter, der hat gleich gar keine Bälle mehr. Okay, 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 chill. Wir gehen mal. Kommt jetzt der da hinten, oder was? Ah, festgefahren. Arsch, Affenarsch. Du bist ein Affenarsch. So, da drin ist jetzt wahrscheinlich alles voller Klickerwichser. Lass mich raten. Oder? Ist da jetzt Klickerhausen? Ich schau schon immer wieder ein bissel auf den Chat. Hört sich nicht gut an. Hört sich nicht gut an. Jetzt kommt's drauf an, ob wir vielleicht irgendein Item oder irgendetwas finden, was ein Indiz ist, dass wir auf den, was weiß ich, auf den Panzer mit, was weiß ich, einen Raketenwerfer finden oder das Lager von denen mit einem Raketenwerfer oder was auch immer, dass man was dagegen tun kann. Schauen wir mal. Ja, wir haben mit allem voll. Tun wir mal einen Molly machen. Mach mal einen Molly. Den wir verschissen haben, das hätte ich mir eigentlich denken können, dass der beim Panzer nicht funktioniert. Aber er hätte auch funktionieren können, so ist das nicht. So, jetzt ist die Frage, ob da draußen der scheiß Panzer auf uns schießt. Ich glaub schon, weil da unten steht er. Aber so hoch kannst du nicht schießen. Du Affenkarre! Ab in den Chat. Hashtag Affenkarre. Ich glaub, sie sind weg. Da geht's jetzt nicht weiter. Aber da geht's weiter, ich hab's schon gesehen. So. Mister AB hat's geschrieben, ich hab irgendwie das Gefühl, dass der Birger voll und ganz vom Spiel eingenommen ist und nicht auf den Chat schaut. Es ist auch so. Und das heißt, für mich ist es ein gutes Spiel. Ich hoffe, ihr habt Spaß. Übrigens auch noch, immer noch. Und The Last of Us ist eines dieser Spiele, die ich Gott sei Dank 10 Jahre ausgesessen hab, irgendwie ein bissel leider 10 Jahre ausgesessen hab. Ich freu mich ultra auf die Serie, weiter zum Schauen. Ich hab erst die erste Folge gesehen, das hab ich eh schon erzählt. Und werd ich aber erst machen, wenn ich das Spiel fertig hab. Und solche Spiele haben perfekt, find ich zumindest, für mein Stream, für mein Stream-Konzept. Gute Story, gutes Gameplay. Am liebsten sollten die Art von Spiele nie aufhören. Resident Evil 4 dagegen ist auch ein gutes Spiel, nicht falsch verstehen. Aber da haben wir jetzt dann am Mittwoch auch zum fünften Mal drin, glaub ich. Und langsam aber sicher schleicht sich bei euch und auch bei mir vor allem ein, ja, ist einfach schon oft dasselbe. Wo geht's denn da jetzt weiter? Verstehst du, soll ich jetzt da oben springen oder was? Wo soll ich hingehen? Darum, als Variety-Streamer bin ich natürlich euch schon sehr dankbar, wenn neue Spiele kommen, aber The Last of Us darf von mir aus noch 5 Wochen lang gehen. Ist mir scheißegal. Ich check jetzt nicht ganz, wo ich da hin soll. Ich probier. Ne. Digga, du Vollidiot, nicht so viel labern, schau lieber mal. Ah, ganz schlecht. Ist okay. Sie sehen uns nicht. Ganz schlecht. Resident Evil 4 ist einfach mehr Gameplay-Spiel. Was ist jetzt? Achso. Ganz schlecht, Ellie, stich ihn ab! Na! Verdammt! Ich kann nichts, nur Katze. Joel! Au, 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 au. Ah, ist ja grantig. Was ist da? Lass ihn in Ruhe. Ah, nicht. Ganz ruhig. Jetzt nicht schießen. Ist okay. Das sind nicht die Bösen. Nimm sie runter. Mann, schlägst du hart zu. Ja, ich wollte dich ja auch erledigen. Ja, ich dachte auch, du gehörst zu denen. Dann habe ich dich gesehen. Falls ihr es nicht wisst, bei denen sind nie Kinder. Nur die Stärksten überleben, du weißt schon. Du blutest. Ach, das ist nichts. Ich bin Henry. Das ist Sam. Die Kleine sagt, dein Name ist Joel? Wie haben die vorher auf dem Zettel geheißen? Nicht Henry und Sam, oder? Wie viele Leute seid ihr? Die sind alle tot. Hey, das wissen wir nicht. Wir waren zu mehreren. Jemand hatte die tolle Idee, in die Stadt zu gehen. Vorräte suchen. Die Wichser haben uns überfallen. Haben uns gejagt. Jetzt versuchen wir nur noch, hier rauszukommen. Zusammen können wir das schaffen. Ellie. Je mehr, desto besser und so. Sie hat recht. Das könnte was werden. Wir haben ein Versteck ganz in der Nähe. Besser, wir reden dort weiter. Okay, bring uns hin. Und denen vertrauen wir jetzt einfach so, weil er ein kleiner, weiß ich nicht, das ist auch kein kleiner Bub mehr, weil er das. Macht nichts, ich hätte wohl das Gleiche getan. Wo kommt ihr her? Wir kommen aus Hartford. Ehrlich? Da unten soll's ja total übel sein. Denen vertrauen wir jetzt einfach so, weil die haben ein Kind dabei. Okay. Weiß ich nicht, mir vertraut irgendwie keiner, obwohl ich auch ein Kind dabei hab. Wir haben wieder was gefunden. Ebbes zum Leveln. Construction. Was haben wir da? Kapitel 8. Verbesserter Radius von Brandbomben. Jawohl, Molly ausbauen. Bei allen Brandsätzen muss auf die Konstruktion geachtet werden, um eine einwandfreie Detonation zu gewährleisten. Was kann das? Molotovs verbessert. Der Explosionsradius ist jetzt 1,5 Mal so groß. Easy peasy lemon cheesy. Ja, gut. Kriegen wir schon. Ja, im Bad vielleicht noch was? Im Bad? Ist im Bad Loot? Hab ich da Loot gesehen? Bad-Loot? Naja. Wir müssen aufpassen. Direkt nebenan stehen sie immer Wache. Das ist ganz was Neues, dass man im Spiel aufpassen muss. Du hast nur deine Tochter? Wir sind nicht verwandt. Wir sind eher Ich hab versprochen, mich um sie zu kümmern. Ja. Achtung, was ist da? Das ist sehr ehrenhaft. Da ist was. Hätte mich jetzt stark gewundert, wenn die Tür aufgeht. Na bitte. Bingo. Messer wird benutzt für solche Räume. Da ist normalerweise tonnenweise Loot drin. Schauen wir mal, was haben wir da noch gefunden? Ja, noch ein Comic-Hefterl. Bitte, danke, bitte, danke. Jawohl. Was haben wir da sonst noch so umeinander liegen? Ein paar Tücherl, ein paar Beierl. Ein paar Tücherl, ein paar Beierl. Ja, sicherlich. Sicherlich nehme ich mit. Ist ja klar. In der Küche, da liegt mit Sicherheit auch noch was. Her mit dem Schund. Ellie, du kannst da auch mal das Einsammeln anfangen. Das war eine richtig geschmeidige, dankbare Geschichte. Das sagt ich, was ist, damit ich nicht alles selber machen muss. So, da haben wir noch einen Haufen Graffe, jawohl, 25 Teile, einen Haufen Munition, jawohl. Hat sich schon rentiert. Haben wir da drin? Haben wir da was? Da haben wir nix. Warum haben wir da nix? Weiß das nicht. Oh ja, und bis dahin, Mann. Aber so ein scheiß Werkzeug kann da mal noch langsam umeinander liegen. Ich kann mir, ich mag, nein, ich mag eigentlich gar nicht wissen, wie weit dass wir sind in Prozent. Ich mag's eigentlich gar nicht wissen, aber ich darf jetzt einmal tippen. Haben wir die Hälfte? Haben wir bei der Hälfte? Loot den Hochstuhl und das Kinderbett, das brauch ich bald. Herr Winky, ich mein, du kennst mich, falls du alle meine, oder fast alle meine Videos gesehen hast zu dem Thema, mein Beileid. Und du weißt, dass, wie ich es mein. Haben wir die Hälfte noch nicht? Ja, dann passt's ja. Es ist mir recht, soll nur acht Streams dauern. Find ich gut. Find ich gut. Achtung, wenn es eh gleich gliedelt. Nix drin gewesen. Was haben wir da? Pop-Up Toys. Schöne Übersetzung. Danke, dass ihr mir das übersetzt habt. Halt, halt! Seid alle mal leise. Nein, nicht schon wieder der Flakpanzer. Weg von den Fenstern. Ja, weg von dem Fenster, duck dich halt, du Zipfel Adam! Sie hauen ab. Mann, der verdammte Truck. Er verfolgt uns schon, seit wir in dieser verdammten... Sam, was machst du da? Gar nichts. Los, weg damit. Mein Rucksack ist praktisch ganz leer. Was ist die Regel für dieses Zeug? Fällt's mir jetzt auf, so hört's in der Ohr, als wär er 80. Die Regel. Sag sie mir. Wir nehmen nur, was wir brauchen. Genau. Jetzt komm. Das ist tatsächlich eine ganz, ganz gute Regel. Muss man jetzt einfach mal so sagen. Was ist das für eine Actionfigur? Ich mag sofort sehen. Was ist das? Nicht mehr weit. Die Task Force. Was ist denn er da für eine Task Force? Das hat ein bisschen was von. Wie heißt die Half-Life-Mod? Team Fortress 2. Da Loot herin. Net awwer looten. Machen mer mal e paar Meter. Wie spät ist's denn überhaupt? Ach ja, 5 nach halb 10, freili. Mir haben doch grad erst zum Spielen angefangen. Leck mir doch am Arsch. Hunter. Was? Shit. Ja, das ist jetzt net so tragisch, die mach ich alle fertig. Ellie, gib uns Deckung. Was gefunden? Na klar. Ellie, gib uns Deckung. Da oben war wohl jemand, aber sie sind weg. Okay. Wo sind die anderen? Sie wollten noch mal alles absuchen. Sicher gehen, dass da nichts ist. Okay. Da drüben umsehen. Ich schaue hier. Dann was machen wir jetzt mit denen da? Eicher oder schießen? Und da einer kommt freiwillig vierer. Passt. Ja, ich hab wieder keinen Ziegelstein. Wieso hab ich keinen Ziegelstein? Gib Ziegelstein. Geb. Geb Ziegelstein. Nur drei. Das ist langweilig. Irgendwo Ziegelstein? Kann ich mich vielleicht anschleichen? Soll ich ihm einfach von hinten in den Kopf einschießen? Ich bin von hinten in den Kopf einschießen. Hier drüben! Jetzt wollen sie wahrscheinlich wieder flankeln. Du bist der allergrößte Depp, der umeinander läuft. Du kommst mit dem Prügel in der Ballerei. Herzlichen Glückwunsch. Und wo ist der Letzte? Was, der ist da drin? Bist du ein wenig oder was? Wo steckst du bloß? Hä? Lol. Er ist wieder der Allergescheiter, schau dir an. So. Und tschüss. Lol. Lauter Trottel. Easy. Was ist da gelegen? Da ist was gelegen. Tu mir so einen Ziegelstein jetzt her. Ich brauch einen Ziegelstein. Da haben wir schon mehrere Gegner mit weniger Schuss umgebracht. Tu jetzt mal. Hier auf den Truck. Nix Truck, da ist Loot. Ein Ziegelstein oder eine Flaschen möcht ich haben, damit ich dem nächsten noch eine ins Gesicht werfen kann, wenn's pressiert. Liegt jetzt da kein Ziegelstein und keine Flaschen umeinander? Überall liegt das Scheißklumpen normal. So? Nein. Ah, dann steigen wir einmal halt. Auf den Truck. Hammer schon oben. Hammer schon oben. Tun Sie sich nicht hinunter, tun Sie sich lieber hinauf. Da ist was! Da drüben! Was haben wir jetzt wieder für einen Scheißdreck da? Ernst oder was? Was? Warte mal. Ich weiß nicht. Guck, guck. Nein, nicht nachladen. Nein, du Vollidiot. Lebt jetzt der da oben noch? Guck, guck. Guck, guck. Ja, ist recht, ist recht, hat schon passt. Guck. Das war kurz Peekaboo. Also, wenn's dir einer ins Gesicht einschießt, das ist schon ein wenig gescheit anreidig, gell? Die haben wirklich, die haben einfach kein Gesicht mehr. Und ich find auch krass, dass die immer anders ausschauen. Manchmal siehst du den Unterkiefer, manchmal siehst du ihn nicht. Das ist schon, da hat sich schon jemand. Bist du wirklich sicher, so nah bei ihnen? Nur, ich hab einen Schlüssel, Mann. Und woher hast du den? Hab einen umgelegt. Er braucht ihn nicht mehr. Hab einen umgelegt. Ja, ich hab auch ein paar umgelegt. Ja, die nehmen wir auch mit. Hey, wenn wir schon halbwegs sauber durchgehen, nehmen wir mit. Der Lucas. Komm hier durch. Ah, her mit dem Schund. Her mit dem Schund, ist da sonst nix herin oder was? Soll das ein Witz sein? Aber schad. Na gut. Anderes Klo nehmen wir auch noch mit. Müssen wir sowieso eine Viertelstunde überziehen, das hilft sowieso nicht, weil wir am Anfang wieder zu viel gelabert haben. Und dann müssen wir uns unterhalten auch noch. An der Stelle kann mal jeder den Like-Button smashen. Wer das nicht tut, ist Schwammerlkopf! Wo sind die jetzt hin? Hallo? Hallo, ich hab euch verloren. Wo sind die jetzt hin? Denn da? Ach, da rein. So, wie alt bist du? Ich? 14. Wie alt bist du? Auch so? Ah, mit 14 hab ich mich noch nicht so angehört. Beinahe. Okay. Wirklich? Du kannst bei den Leichen zur Sicherheit auch nochmal nachschießen. Kann man. Kann man, muss man aber nicht. Jetzt schauen wir erst einmal, ob da irgendwo Loot ist. Ja, also Pillenloot können wir alle brauchen. Jetzt ist die Frage, können wir eigentlich schon wieder was ausbauen? Ja, tatsächlich. Heiltempo Schwanken der Waffe interessiert mich eigentlich überhaupt nicht. Ja, wobei, ein verringert die Waffenabweichung von 100 auf 50 Prozent. Das ist schon viel. Die maximale Gesundheit, da haben wir noch ein bisschen hin. Sollen wir mal das Schwanken der Waffen ausbauen? Ganz konkrete Frage, da wird mir jetzt nur e Pistolen angezeigt. Gilt das auch für Schrotflinte, Gewehr und alles andere? Gilt das für alles? Oder nur für Pistolen? Also für Faustwaffen? Sagt man da Faustwaffen? Ich frag jetzt mal wieder, wir haben narrische Österreicher da und die sind da sehr genau. Geht für alles. Da ich jetzt sagen, hau rein, sag ich dir, was ist. Aha, Lauschmodus skillen, den hab ich schon auf Stufe 1. Das ist absolut okay, wie der funktioniert. Gilt für alles, das wollt ich hören. Und beim nächsten Mal machen wir noch mehr einen Lauschmodus. Das ist gar nicht, schadet überhaupt nicht. So, haben wir da was zum Craften? Ja, bauen wir mal noch ein Messer. Schadet auch nicht. So, jetzt pass auf. Schauen wir mal. Jetzt hätt ich halt erst mal einen Vergleich machen sollen, ich Vollidiot, gell? Ja, gut. Der wird schon besser sein, der wird schon bringen. Schauen wir mal, schauen wir mal. Wenn wir das so mal machen. Überhaupt nix, Alter. Fehlt sich überhaupt nix, fehlt sich da, bitte, danke. So, recht viel Loot hat's jetzt da nicht gegeben. Wir sind da. Wir sind da. Willkommen in meinem Schloss. Ist das sein Versteck? Aha. Wie lange versteckt ihr euch schon hier? Ein paar Tage. Aber wir haben Essen gefunden. Hier. Es tät ja nur Sinn machen, wenn's alle Waffen betrifft, anstatt die eine Pistole. Und zwar jede Menge davon. Willst du was? Nein. Hey, ganz cool. Wir sind sicher. Und warum seid ihr noch hier? Wir warten auf den richtigen Moment. Und? Bastel, merci für den Resub. Komm. Aber dritte Liebe, man sieht sie auf der gerne, aber ohne Onkel Werner. Wahrscheinlich eher nicht, aber ich wünsch viel Spaß. Bussi aufs Nussi, merci für den Resub. Diese verdammten Arschlöcher. Jeden Tag versammeln sie sich da unten, bewachen die Scheißbrücke. Aber in der Nacht sind nur noch ganz wenige da. Nach Sonnenuntergang. Das ist die Chance. Die meisten sind dann weg und wir schleichen vorbei. Wir haben einen neuen Fluchtplan, also. Das könnte gehen. Oh, das wird gehen. Das wird auf jeden Fall gehen. Wow. Ich kann es gut. Au! Ein Blaubeerenunfall. Es ist ewig her, dass der Junge überhaupt mal gelächelt hat. Ihr macht das anscheinend gar nichts aus. Sie kennen's nicht anders, aber er eigentlich auch nicht. Es heißt, die Fireflies sind irgendwo draußen im Westen. Wir wollen uns ihnen anschließen. Ja. Was gibt's zu lachen? Naja, es scheinen gerade extrem viele Leute ihr Vertrauen in die Fireflies zu setzen. Ja, vielleicht gibt es Gründe dafür. Du weißt also nicht, wo sie sind, und zerrst ihn einfach durch das ganze Land, um sie zu finden? Jetzt pass mal auf. Ich kümmere mich um meinen Bruder und du dich um die Kleine, ja? Schon gut. Wir suchen auch nach den Fireflies. Hier sind wir. Es gibt eine verlassene Militärfunkstation direkt vor der Stadt. Wenn jemand aus unserer Gruppe noch lebt, kommt er dahin, morgen. Wenn ihr beide mit uns kommen wollt, wir gehen heute Nacht. Das Character Model von ihm schaut extrem gut aus. Ausruhen. Ich hätt einmal gesagt, das Character Model von ihm schaut extrem gut aus. Mit die Bartstoppeln, mit die Haar, brutal. Plus, seine Synchronstimme ist besser wie die von Joel. Er sagt, dass wir jetzt los müssen. Ah, die Musik, dieses fucking Game is fucking perfect. Also, wir müssen schnell sein, okay? Was auch immer passiert, du hängst an mir. Wie eine Klette. Eine Klette? Eine Klette. Ah, okay. Gut, gut. Seine Synchronstimme passt dafür dann umso schlechter. Ja. Okay. Bleibt nah bei mir, okay? Faustfeuerwaffen, Handfeuerwaffen sind alles, was man mit einer Hand abfeuern kann, ohne Schaft. Ja. Zum Beispiel abgesägte Schrotflinten. Hinten und vorne abgesägt. Cool, Alter. Bernie, merci für den Resub, 59 Monate, die haben sie ins Hirn gepflastert. Super Spiel, da vergeht die Zeit wie im Flug. Das ist immer so ein Anzeichen, jetzt mal, wenn jetzt, wievielte Stream ist das? Der vierte oder der fünfte? Es wird nicht langweilig. Hab ich bei Resident Evil auch gesagt, da waren wir erst beim zweiten, ich weiß, aber das ist einfach was anderes. Das Spiel lebt ganz stark von seiner Story, von der Inszenierung. Es ist permanent was anderes, ganz, ganz was anderes ständig im Spiel als bei Resident Evil 4. Und bei Resident Evil hab ich so ein bisschen das Gefühl, das wird jetzt dann immer dasselbe. Ah, umeinander laufen, Zombies zerpümmeln, Dropkick. Wieso kann ich da raufgehen? Da gibt's mit Sicherheit Loot. Da ist mit Sicherheit Loot. Ist da Loot? Da ist kein Loot. Okay. Kinder, ihr bleibts hinten. Und es is halt verdammt gut gemacht. Das is wirklich, ja, Ausnahmespiel. Kannst sagen, was du möchtest. Das is richtig krass dafür, dass das 10 Jahre alt is. Gut, es hat ein Remaster genossen, grafisch. Aber dennoch, das tut nix zur Sache. Machen wir mal lieber das Licht aus. Wenn sich er duckt. Okay. Ah ja, hab schon verstanden. Wir schleichen uns an sie ran. Schleichen. Ich komme dir nach. Okay. So. Oh, können wir jetzt so Double Takedowns machen? Hey, alles klar? Und da draußen irgendwelche Dudes? Und da draußen Dudes? Wir haben Infizierte erledigt. Keine Spur von den Eindringlingen. Ja, ja, ja. Glaubst du, sie sind noch in der Stadt? Da draußen drinnen, jetzt wird's interessant. Jetzt können wir dann Menschen und Klicker. Ich bin sehr gespannt, wie. Okay, kommt alle weiter. Ich bin sehr gespannt, wenn das einmal vorkommt, dass wir gegen Menschengegner und gegen Klicker gleichzeitig kämpfen, ob die Klicker auch auf Gegner losgehen. Da bin ich gespannt. Irgendwas. Hey, Joe, da ist ein Typ am Scheinwerfer. Ich sehe ihn. Was tun wir mit dem Typen am Scheinwerfer? Schießen wir den einfach runter? Ich weiß doch auch nicht. Aber sieht man da durch jetzt, oder? Ich hör doch da umeinander Gezuzel. Wo müssen wir da jetzt hin? Ja, hab schon verstanden. Was tun wir mit dem Scheinwerfer? Ich weiß doch auch nicht. Wahrscheinlich umspringen und anschleichen. Hä? Das ist die Idee. Ja. Hey, hörst du? Klicker! Ja, ich hör's, aber ich sehe nichts. Hinten kommt der Klicker, hinten kommt der Klicker. Das heißt, wenn ich jetzt da das Schießen anfange. Da drüben, da! Das machen wir jetzt lautlos, das sagt ich. Challenge accepted. Wenn der da einen Klicker hinten sieht, dann hab ich Zeit zum Moven. Erledigt! Hast du das gesehen? Aber ich brauch halt die Zeit. Ach, da steht noch einer um, der wahrscheinlich was sieht. Wie machen wir das? Wenn ich da in der Finsternis zugehe? Ja, irgendwas sagt mir, aber ich weiß nicht was. Das hört man am Sound, aber es klang nicht, dass es triggert. Ich kapier's nicht. Wie soll ich denn das lautlos machen? Aufpassen, dass ich einen Strahl nicht berühre. Ja, ja, das ist mir schon klar. Aber es triggert trotzdem den Sichtding. Wahrscheinlich von dem zweiten. Da muss ich warten, bis er schießt. Hä? Dann schaut er da viere. Genau. Ja, trotzdem wird's triggert, siehst du das? Wie komm ich jetzt da rauf? Was ist denn das wieder für ein Blödsinn? What? Wie soll ich denn das jetzt machen? Das muss doch auch lautlos irgendwie gehen. Da hinten liegt da eine Flaschen. Hören die das da oben? Erst killen wir ihn, dann kriegen wir Munition und dann ziehen wir einen Stecker. Dann kommen aber wahrscheinlich da hinten diese Klicker-Idioten. Scheiße. Scheiße. Schnapp sie! Diese Drecksau! Okay, lautlos hat sich erledigt. Du Stück Scheiße! Oh, hat er ihn geschossen. Jetzt kommen die mit Molis auch noch her. Bist du vollkommen bescheuert? Schlechter Schuss, Birger. Hat sich erledigt mit lautlos. Okay, weiß ich nicht, wie man das lautlos machen soll, wenn die auf alle dann daherschwärmen, aber. Geschafft. Ah, nein, das wollt man nicht. Na ja, gut. Ja, gut, ein Versuch war's wert. Versuch war's wert. Hat irgendeiner von euch Klappspaten Moon droppt? Jawohl, sechs Pumpgun-Schuss, easy. Ja, hat schon passt, oder? This is as stealthy as you can get. Sehr schön gekommen. Richtig. I can't handle more stealth. Hilf mir mal damit. Okay. Stealth. Mit scharfem E, Fenster V. Stealth. Oh Gott, der Panzer schon wieder. Mach zu! Mach zu! Irgendwas zu! Ja, schön. Zauberhaft. Abhauen jetzt. Abhauen jetzt, da ist Loot. 100 Pro ist da irgendwo Loot. Hey, sie sind hier drüben! Was, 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 was? Na, wo schießt mei Birger, dei Potato Aim, Alter, was ist mit dir? Erledigt. Los, komm schon. Oh Gott, Birger, dei Potato Aim ist wirklich erbärmlich. Birger, dei Potato, ich kann's nur oft genug sagen. Dein Potato Aim ist erbärmlich. Okay, ich schau mal nach. Klinkerlandal. Ich weiß nicht, ob's getriggert worden ist. Ich versuch's nochmal zum Retriggern. So, Herr Marold und der Herr Klinke. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Und der Bernie, der gleich neue kommt, grüßt meinen Arbeits- und Namenskollegen Mr. Schneider. Mr. Schneider hat er mal kurz gesagt gehört. Leute, Dankeschön. Sam, los geht's. Dankeschön, Küsschen aufs Nüsschen. Okay, los, auf geht's. Komm schon. Oh Gott, ich hab das Gefühl, der Panzer kommt gleich. Schneller, schneller. Ah, nein, nicht. Der hat dich. Nicht. Ah, nicht. Ganz schlecht. Ganz schlecht. Wir sollten jetzt da bekommen. Okay, holen wir ihn hoch. Es tut mir leid. Schießt auf das Dierl. Was? Was soll der Schwachsinn? Hey, jetzt! Ihr zwei Wichser! Ach du Sch... Wir bleiben zusammen. Okay, das ist. Joel, na los! Joel, Hilfe! Was geht an dir, Mann? Was, oh, ja, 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 gute Idee. Gute Idee. Irgendwann müssen wir kämpfen. Irgendwann müssen wir kämpfen. Es tut mir leid. Oh Gott, der schießt mit der Gatling Gun auf uns. Lauf! Lauf, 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 lauf! Ich weiß nicht, er ist offensichtlich voll blind geworden. Schnell! Immer diese unzerstörbaren Garagendierl. Oh Gott, ich hab das Gefühl, wir müssen laufen. Wie kommen wir aus der Scheiße hier raus? Was ist denn da los? Oh Gott. Ja, dann gleich das Ding hier. Dann gleich einmal die. Oh nein, nicht mehr die. Aus. Vielleicht kommen sie hier lang. Ihr mit eurem Scheiß, aber ausschwärmen, ausschwärmen. Oh Gott, das sind ein bissel viel. Müssen wir vielleicht. Haben wir mit dem Revolver noch hinten? Ja. Ihr zwei schleicht sich, du da hinten im Eck, ich seh dich schon, du schaust auch mal ein bisschen in die andere Richtung. Ja, müssen die jetzt da gleichzeitig kommen? Ist das euer Ernst, Leute? Ist das euer Ernst? Okay. Mann. Ellie, Schnauze. Bitte. Der Gegner da hinten ist verbuggt, das ist nix. Was tun wir jetzt mit denen da? Pass auf, jetzt da gurgelt ich ihm da aber und hofft, dass er uns da hinten nicht sieht. Was tun wir mit dir? Oh, grüß Gott. Nein, nein, nein. Leiche! Verteilen! Leiche? Was war das? Was passiert? Ja, das mir noch mit Flaschen raus. Die kriegst du ins Gesicht, mein Freund. Ma, jetzt ist der da hinten ist verbuggt. Das ist jetzt extrem ärgerlich. Mach's einfach genau so nochmal. Währenddessen du seine Leiche überprüfst, werd ich dir. Oh, der geht nicht näher daher. Hier ist nichts. Komm, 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 komm. Dreh dich um. Komm, dreh dich um. Ja, bereit. Brauchen wir bloß zwei Schuss zu viel für sein geschissener Helm. Kann ich seine Pistole hinaufklauben? Natürlich nicht. Den Ziegelstein ins Gesicht schmeißen. Ziegelstein. Ist jetzt da noch einer? Ah, tatsächlich. Gehen wir mit dem. Gehen wir mit dem wieder. Wo ist denn der? Der ist da hinten. Wie tun wir jetzt da? Ah, schmeißen wir auf Flaschen ins Gesicht. Großer Gott! Das ist alles, was er dazu sagt. Wirst du büßen! Das glaub ich nicht. Affentypen. Scheißdreck Bieste da. Einzige, der da überbierst, seid ihr. Pfeilbogen nehmen, is ach e gute Idee eigentlich. Von hinten in den Kopf schießen, dann kippt er einfach um. Is eigentlich e gute Idee. Das werden wir beim nächsten Mal, werden wir das ausprobieren, wenn einer vorbeischleicht. Aber der Pfeilbogen, ich weiß net, der sagt mir gar net zu. Sag ich dir, was is, der sagt mir gar net. Wo muss ich denn überhaupt hin? Muss man da irgendwie auf oder so? Da geht's net aus. Ausgang wo? Ausgang, Ausgang, Ausgang wo? Immer mal en Ziegelstein. Nehmen wir mit. Hinweis. Den kann ich tatsächlich das erste Mal brauchen. Was is da? Hä? Hä? Ach Gott. Okay. Hab ich net gesehen, Entschuldigung. Holen wir das Ding auf die Seite. Problem is, wenn wir mit dem Pfeilbogen daneben schießen, dann hören sie das und dann alle sofort alarmieren und dann müssen wir wieder das Ballern anfangen. Verdammt, los! Sie entwischen noch! Da! Sie rennen zur Brücke! Ja, was soll ich denn jetzt tun? Los, los, los! Spiel, das war jetzt unfair! Los, los, los! Spiel, das war unfair! Was genau soll denn da? Ich hab absolut null. Einfach Zickzack laufen, das hat schon immer funktioniert. Abflug. Ja! Plus ein Topf! Okay, hammer. Wie viele Kugeln hast du noch? Die werden uns umbringen. Lass mal 10, Fällt dir was Besseres ein? It is what it is. Nein, zu hoch und du kannst nicht schwimmen. Ich geb dir Deckung und dann rennst du. Mit was genau geben wir da Deckung? Du hältst mich oben. Ellie! Keine Diskussion. Ellie! Was die Ernsten? Okay. Oh Gott, was kommt denn jetzt hier für eine Scheißpassage? So was hasse ich. Muss ich überhaupt irgendwas tun? Ich weiß nicht. Lass die graben, sie kann nicht schwimmen. Sie kann nicht schwimmen. Au! Oh, hätt ich jetzt was tun sollen? Bitte nicht. Das zählt nicht. Na, Gott sei Dank. Henry! Er wacht auf! Hey du, wir leben. Okay. Und? Was hab ich gesagt, hä? Alles klar. Es geht ihm gut. Wisst ihr, Sam hat euch entdeckt. Ihr habt echt viel Wasser geschluckt. Und aufs Maul. Was ist dein Problem, Mann, hä? Henry! Hey, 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 hey! Er ist sauer, aber er wird uns nichts tun. Bist du dir da sicher? Stopp! Joel! Er hat uns da draußen im Stich gelassen. Nein, ihr konntet es allein schaffen. Und ihr lebt. Aber euch zu helfen, hätte ihn gefährdet. Bleibt da. Wärt ihr an unserer Stelle noch mal umgedreht? Ich hab dich gerettet. Und mich auch, Joel. Wir wären ertrunken. Mal einen Screenshot gemacht. Es ist schon gut, ich bin okay. Was mich angeht, ich bin froh, dass ihr lebt. Also der Funkturm ist hinter dieser Klippe. Okay, da gibt's tonnenweise Zeug. Du wirst froh sein, dass du mich hast. Nicht so viel cool machen. Wir sehen uns hier mal um. Vielleicht finden wir was. Nicht so viel cool machen, Chekhov. Das war heftig. Ja, das trifft's auf den Punkt. Wo genau sind wir jetzt da eigentlich? Hat uns jetzt da davongeschwappt? Funkturm. Wo haben wir jetzt? War eigentlich der perfekte Cliffhanger. Aber mit dem wir noch ein wenig. Was ist das? Hey, vielleicht finden wir was in dem Boot da drüben. Ich bin schon dabei. Das ist der erste Point of Interest, den ich find. Und ein Farbeimer. Augen offen halten. Nach was? Vogel. Vogel! Ich mag behaupten, na, stimmt nicht ganz, aber es war einer der ersten Insider-Witze, war Vogel! Ja, sicher gehen wir in das Boot rein. Natürlich ist da was drin. Das seh ich von da, dass da was drin ist. Was ist da drin? Ist da was drin? Entschuldigung, ist da was drin? Ja, da blinkt was drin, ich hab's genau gesehen. Was? Da blinkt was drin. Ufmache. Auf einem Boot. Tja, auf dem Wasser ist es etwas anders. Eins nach dem anderen. Was hammer da? Was hammer da? Noch mehr ein Comic. Sehr schön. Alles wird mitgenommen. Ich glaube, hier ist noch einer von diesen Comics, die du immer liest. Yes. Da freut sie sich. Da freut sie sich. Das ist recht. Oh, was hammer da? Die Geschichte des Bootes. Achtung! Es sieht so aus, als wäre ich dem Chaos und dem Durcheinander lang genug ausgewichen. Meine Zeit zur See neigt sich dem Ende zu. Ich habe keine Vorräte mehr und dieses Boot hat schon bessere Zeiten erlebt. Und wisst ihr was? So musste es irgendwann kommen. Mal sehen, was von der Menschheit noch übrig ist. Was kann schon schiefgehen, oder? Falls ihr mein Skelett findet, tretet bitte nicht auf meinen Schädel. Danke. Ich. Okay. Was mag ich eigentlich jetzt? Da war ein Loch unten, oder? Da kann man runnerspringen. Ja, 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 ja. Ist er da irgendwo? Ist sein Skelett da irgendwo? Das würde mich interessieren. Da muss doch irgendwas sein, das gibt's ja nicht. Da muss irgendwas sein. Glaub ich. Ich glaub kein Wort, dass das alles ist. Ich glaub kein Wort, dass. Was hab ich wieder übersehen da oben drin? Hab ich da oben wieder drei Viertel übersehen? Sag's, wie's ist. Sag's, wie's ist. Hab ich wieder irgendwas übersehen? Na, da muss doch mehr geben. Das glaub ich nicht. Na, da bin ich angelogen. Sag's, wie's ist, da muss doch unten irgendwas drin sein. Da raus irgendwas? Na? Na, kauf ich ihm nicht ab. Kauf ich ihm nicht ab, da unten muss irgendwas sein. Zu auffällig. Da ist was. Aha. Okay. Nehmen wir mit. So, nochmal genau da rundrum. So, mehr seh ich hier nicht. Mehr seh ich nicht. Zenis! Der Biermann schreibt Zenis, mit dem wir schon ein bissel. Für alle, die sich schon wieder schleichen mittendrin, wehe, ihr vergesst ein Like auf YouTube. Jeder, der nicht liked, Schwammerlkopf. Okay? Da haben wir. Vogel! Ah, Munition sparen. Munition sparen. Haben wir wieder Holzlatten. Hier ist Endstation. Endstation schon wieder. Gibt's da oder gibt's wieder nicht? Oh, nein, da ist nicht wieder. Ah, da nicht. Dass du ihn erschießt. Ja, hätte ich fast. Hat's ja genau genommen beinanner gehabt, der Gute. Ich glaube, es ist gut, dass sie da sind. Da hast du recht. Halt, stopp. Halt, stopp. Hatten früher alle Boote? Klar, ich hatte eine große Yacht. Ehrlich? Kommt man da irgendwie auf? Kommt man da irgendwie auf? Da was drin? Es geht voran. Kommt man da irgendwie auf? Nein. Glaube ich nicht. Oder drüber springen? Nein. Mister Matthias, ich hab keine Ahnung, warum du im Krankenhaus flachst. Das sind ja Sachen, die gehen mir absolut nichts an, aber gute Besserung. Hey, Ellie! Ich glaub, wir haben was. Lass uns mal nachsehen. Habt's was gefunden, Buben? Was habt's denn gefunden? Oh, wieder mal einen finsteren Kanalgang. Ja, super! Super! Hey, ich wette, das führt da ganz durch. Super! Hilf mir mal damit. Ja, das wird gut. Das wird super. Okay, zusammen. Na los. Packen wir's. Okay, kommt, Kinder, los. Warum oben drüber gehen, wenn man da durch, weiß ich nicht, durchs letzte dreckige Scheißloch kann? Auf geht's. Links war das Skelett. Wo? Verdammt, jetzt hab ich's übersehen. Du bist dran. Okay. Ja, super. Sam, bleib mir. Du gleich mit Sicherheitspumpgun her. So, wieder, was ist? Lad mit Pistolen noch. Ach komm. Es ist jetzt schon wieder so ein Stalker-Ding oder was auch immer. Hocken uns wieder in die Leer drin, ich weiß genau, was kommt. Wo lang? Gehen wir mal in die Kanalisation. Dumm, dumm, dumm. Wir gehen hier lang. Hier lang. Das wird ein Scheiß. Scheint der Weg zu sein. Wie gut's ausschaut. Schau. Liegt da was? Nein. Aber da gibt's was. Jetzt könnt ich da nicht. Ich rieche Stalker. Schwitzt. Blockiert. Ah, Backtracking da. Wenn du das aufkriegst, kriech ich durch und mach die Tür auf. Eingraben da. Oh, igitt, eine riesige Ratte. Oh, größer wie mein Kopf, Alter! Dumm, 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 dumm. Joel, dumm, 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 dumm. Also ich kenn das Vogel aus South Park, ne? So. Was is jetzt? Die Musi heißt überhaupt nix Guts, verpisst euch bloß, wehe, da is jetzt wieder irgendeiner umeinander gekrabbelt und ich hab's nicht gesehen. Machst du auf? Mach ich auch keinen Scheiß da. Voilà. Voilà! Gut gemacht, Mädi. Gut gemacht, Mädi. Gibt's jetzt nochmal Geld auf d'Seiten jetzt da! Jawohl. Gibt's den fetten Loot? Ladies and Gentlemen. Oh, was haben wir da gefunden? Oh, und 50 Teile, Alter. Da muss ich lesen. Jetzt bin ich seit einigen Monaten weg und die Welt geht weiter zugrunde. Wo man auch hingeht, gibt es Infizierte und Nicht-Infizierte, die dich töten wollen. Die Menschen sind wieder Teil der Nahrungskette, Baby. Unglaublich, dass ich so lange überleben konnte. Die Kanalisation ist ziemlich sicher. Wegen der wenigen Ein- und Ausgänge ist sie leicht zu verteidigen. Und wenn doch jemand hereinkommt, kann ich ihn in diesem Irrgarten abhängen. Ich bin zwar nicht hart, aber ich bin schnell. Vielleicht sollte ich einfach hier unten warten, bis oben wieder alles normal ist. Ich glaube, ich bin jetzt erstmal ein Kanalmaulwurfmann. Hashtag Kanalmaulwurfmann! Wünscht mir Glück. Schon wieder der Ish. Der Ish is einfach ein Guter. Du kannst sei Story vom Ish nachverfolgen. Ja, jetzt is er mit dem Boot umeinander gebodelt, jetzt is er der Kanalisationsmann. Ich bin gespannt, wahrscheinlich is er der einzige Stalker, der da kommt. Metro-Vibes, ein bisschen, ja, stimmt. Das haben wir ja leider, leider war ich damals mit dem Stream noch nicht so weit, dass wir Metro im Stream spielen, weil ich mir gedacht hab, das passt nicht. Oh, das hätt dermaßen gut passt. Metro war wirklich ein gutes Spiel. Und darum werden wir auch Stalker 2 spielen. Koste es, was es will. Was ist denn eigentlich mit unserem Licht? Das ist gar nicht so hell, wie ich mir das gern wünschen tät. Scheiße, hab ich jetzt die Teile mitgenommen oder war ich wieder ein Vollidiot? Ich glaub, ich war ein Vollidiot. Warte mal. Ja, der Birger war wieder ein Vollidiot. Hat keiner gesehen. Ich hab nichts gesehen. Zurücklehnen, weiter geht's. Mund abputzen, weiter geht's. Scheiß Kanalmaulwurfmann. Und bei South Park hat's nicht geheißen Vogel, sondern er kommt direkt auf mich zu! Damit man schießen darf. War, glaub ich, Folge 3. Scuzzlebutt. Das sind die Sachen, die bei mir hängen geblieben sind. Super gut. Ah, das schaut gar nicht gut aus. Ja, ja, ich riech's. Ich kann es riechen. Können wir nicht hier raus? Weiß ich nicht. Gehen wir das? Ich spring nicht in die Lett nei. Springst du in die Lett nei? Nein, da kommen wir nicht hin. Ja, da wird er schwimmen. Da sind wir zu zweit. Können schon wieder nicht schwimmen. Gut. Oh, was ist da? Okay, Joel. Wie kommen wir rüber? Das weiß ich noch nicht. Ich dreh jetzt da. Es klemmt. Warum klemmt das? Da muss ich wahrscheinlich. Das Ding hängt an einer Kette. Vielleicht geht es irgendwie damit. Da ist die scheiß Ketten, muss ich da irgendwo. Lass mich mal wieder. Ah ja, hab ich mir schon gedacht. Hab ich mir schon gedacht, dass da unter Wasser was zwickt. Du, da zwickt's ein wenig. Oh, super. Geh mal. Halt, stopp. Henry, versuch's mal. Probier's einmal. Ich schau dabei, ob's da noch Loot gibt. Gibt's da was? Ich seh nix. Ja, es geht! Ich tauch unten durch. Bin schon da. Bin da. Ich seh mich mal um. Also mit Taucher? Gibt's da was? Ne. Hammer schon, hammer schon, hammer schon. Okay. Auf den Kantermaler ist Verlass, das ist richtig. So, gehen wir erst mal da rauf. Schauen wir mal da und auf der anderen Seite hab ich einen Schlitz in der Wand entdeckt. Ah ja. Da haben wir das Schwimmding. Oh, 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 ich hör was grunzen, ich hör was grunzen, ganz schlecht, ganz schlecht. Pumpgun, wo? Psst. Oh, Scheiße. Interessant, sehr gut zum Wissen. Wahrscheinlich hammer des schon emol ausprobiert, aber ich hab's wieder vergessen, dass die so nah zammenstehnen und du kannst es abstechen und sie gspannen. Sie hören sich gegenseitig net. Very nice to know. War sehr sneaky, ja? Und ich hab net vergessen, auf Steuerung zum drucken, damit ich sneaky, sneaky bin. Und irgendwie is das Licht ausgegangen, wie ich dahinter gegangen bin. So. Au! Nachricht vom Ish! Ish! Mich interessiert, was mit dem Ish passiert ist. Gestern habe ich Leute getroffen, die nicht sofort auf mich schießen wollten. Unglaublich, ich weiß. Wir haben Vorräte ausgetauscht und sind weiter unserer Wege gegangen. Sie hatten Kinder dabei und schienen sehr verängstigt. Fast hätte ich ihnen von diesem Ort erzählt. Aber was, wenn sie wie die anderen sind? Was, wenn... Weißt du was? Es ist mir egal. Was bringt es, zu überlegen, wenn niemand mehr über deine abgedroschenen Witze lacht? Morgen werde ich sie suchen. Vielleicht wollen sie mir hier Gesellschaft leisten. Ish. Irgendjemand haben's erwischt. Irgendjemand hat er kennengelernt und dann hat er sich gedacht, jetzt schauen wir mal, wir können halt auch nix bauen, gell? Was uns irgendwie, so ein Ding da können wir mal noch bauen. Ja, das schaut überhaupt nicht. Weißt du was, hau rein. Hau rein. Nahkampfwaffe, die instant killt mit zwei Tötungsdingen drin. Damit wir mal irgendwas verbrauchen. Ein bissel Heal. Oh, und 25 Teile schon. Ja, hat sich schon rentiert, dass mer reingegangen. Das hätt mich jetzt aber auch stark gewundert, wenn da nicht irgendwie richtig brauchbare Sachen herin sind, wenn da zwei Klicker herin sind, die sonst keinen Sinn machen. Ja. Da oben. Aber wir noch da einer. Genauso jetzt da. Was soll jetzt das da? Ach, da. Ah, Loot, okay. Was soll mir die Musik sagen? Was soll mir die Musik sagen? Was soll mir die Musik sagen? Also bitte aufhören. Stop it. Was war denn das? Ist mir egal, ich schwimm heim. Ist mir egal, ich schwimm jetzt das Holzbrettel da um und werd schon passen dann. Die Frage ist, wo müssen wir hin? Müssen wir nicht auf der anderen Seite da um? Oh, da schon wieder. Wenn wir uns noch anschauen, das sagt der Evil. Ellie, das hast du gut erkannt. Na los, Ellie. Das schon wieder. Also, sehr schlau. Muss ich die jetzt einzeln da umfahren oder was? Wo muss ich denn überhaupt hinfahren? Ich hab doch keine Ahnung. Ah, es wird Zeit, dass wir hier rauskommen. Da bist du ein wenig nass. Was ist jetzt mit dir? Steig um. Und jetzt muss ich den Kleinen holen, oder was? Nach, ob der Generator noch Saft hat. Was? Hier geht gar nichts. Okay. Nicht so laut. Wir kommen jetzt raus. Kann ich nicht auf die Paletten auf? Kannst du mir bitte helfen? Hallo? Hilfe, Hilfe! Ich bin zu schwer für Paletten. Hilfe, Hilfe! Hilfe! Wir sollten gehen. Ja, wir sollten gehen, Alter, dann hilf mir. Jetzt. Generator, ganz schlecht. Ich muss sagen, ihr zwei beeindruckt mich. Wir sind schon Profis darin. Ich muss was schauen. Ich muss was schauen. Hey, wir sollten jetzt los. Hoppala. Ich wollt schauen, ob da ein Loot ist. Da ist kein Loot. Hoppala. Okay, bye. Genug geschwommen? Upsi. Upsi. Da ist kein Loot. Halt dein Maul. Ich hör doch da schon wieder Gegrunze. Was ist denn damit? Da wohl Leute drin sind? Kann sein. Gehen wir da wirklich rein? Kinderzeichnungen in der Kanalisation. Herzlichsten Glückwunsch, das wird jetzt mit Sicherheit gleich super. Oh, Mist. Oh. Eine Akustikfalle. Eine was? Eine Alarmanlage. Bin ich jetzt der Keener? Ich kann gar nichts hören. Hier hat wohl mal jemand gewohnt. Das scheint aber nicht mehr der Fall zu sein. Hausregeln! Wichtig! Bitte lesen! Sichergehen, dass alle Türen abgeschlossen sind. Nach dem Passwort fragen, wenn Fremde kommen. Nicht rumschreien oder laut spielen. Ins Versteck rennen, wenn der Alarm losgeht. Macht alles tatsächlich halbwegs Sinn. Haben wir jetzt einen Untergrundbunker vom Isch gefunden, oder was? Was haben wir da? Was ist diese? A Shorty! Was ist Shorty, Alter? Wo ist denn die? Gehört die zu die Kurzwaffen? Alter. Ja, geil, Alter, was möchtest du mehr im Leben? Peng, peng, Alter. Die wird dir dein Bälle schon aufreißen, wenn du nah genug da stehst, nehme ich an. Super. Ja, geil. So, haben wir wieder was gefunden? Ein bisschen was zum Leveln. Nicht. Beruhig dich. Zurück aus, was kriegen wir? Bomben verbessert! Der Explosionsradius ist jetzt eineinhalb Mal so groß. Der war vorher schon riesig. Okay, mach schon. Was denken Sie da? Oh, Henry, hast du das gesehen? Sei lieber leise, okay? Spielen Sie jetzt Fußball? Okay. Ja. Okay, okay. Loot haben wir genug. Was ist da los? Was genau tun wir jetzt da? Was tun wir da? Da liegt der Schein. Oh, da liegen Beierl. Hab schon gesehen, da kann ich rumspringen. Die Frage ist, was tun wir jetzt da? Da hinten ist weitergegangen, oder? Gehen wir halt da hinten weiter, ich weiß es auch nicht. Da mit Sicherheitspumpkin aus. Mir ist Sicherheitspumpkin. Hörst du das? Infizierte. Leise. Gehen wir jetzt da wieder weiter, oder was? Halt, stopp. Halt, stopp. Haben wir vielleicht irgendwo rote Kisten übersehen? Weil langsam tät ich schon vermuten, so könnte Zeit werden für rote Kisten. Loot alles und mach dir Bomben. Ich bin voll mit allem. Außer Rauchbomben. Ja, da kann man eigentlich auch mal eine machen damit. Schauen wir mal. Ich kann sonst nix mehr und ja, das nehmen, Messer macht man noch. Warum nicht? Schauen wir mal. Jetzt können wir wahrscheinlich das Klump da mitnehmen, das da umeinander liegt. Jawohl. Das Tierl können wir wahrscheinlich immer noch nicht nehmen. Ja, passt. So, schauen wir, wo's weitergeht. Geht weiter wo? In Kanalisation. Duck dich mal. Lass mich mal luren. Lass mich luren. Luren. Achtung! Boah, leck, Alter, Birger, was war denn das für ein? Was war das für ein? Sag selber! Was ist das für ein, Birger? Da hätt ich das Schießen gleich bleiben lassen können, was ist das für ein? Himmel, Herrgott, sag, Birger. Wir wissen wohl, was mit ihm passiert ist. Dem Klicker Und da ist gleich ein wenig. Oh, Shorty. Wir gehen weiter. Shorty ist schon wieder voll. Wir hoffen, dass es nicht noch mehr davon gibt. Da können wir nur hoffen, dass es nicht mehr davon gibt. Oh, mit rechte Maustaste Q kann man schnell Waffen wechseln. Wer hätte das gedacht? Machen wir mal so. Machen wir mal einen Screenshot. Das kann nämlich eventuell das Thumbnail fürs nächste Mal sein. Ihr wisst es, wie's ist. Ihr wisst es, wie's läuft. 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 Na, na, nicht! Oh Gott, na! Schwammerl-Aim. Schwammerl-Aim Level 9000. Ja, ihr habt's gewusst, dass es so kommt. Ihr habt es gewusst, dass es so kommt. Es ist halt schon wieder unfassbar 20:20 Uhr. Schöner Cliffhanger, das nächste Mal durch die Kanalisation. Das Spiel ist unfassbar gut. Unfassbar gut. Nächstes Mal, mein ich, muss ich kurz vorher mal wieder kurz warm spielen, weil sonst schieß ich wieder 24 Mal, was weiß ich. Long Leg Schul, was ist da los? Merci für den Zwickel. So, jetzt war ich schon lang nicht mehr da, aber Irgendwer muss das ja weiterführen. Also, Franzosenwitz des Tages. Wie viele Franzosen braucht man, um eine Glühbirne zu wechseln? Einen, der einen Amerikaner zu Hilfe bittet. Den versteh ich net. Ich kenn bloß Franzosen- und Weiße-Fahnen-Witze. Herr Longleg, schön merci für den Zwickel. Magst Left Behind aa noch spielen? Was is denn Left Behind? Is das der DLC? Das is der DLC, oder? Gibt's den für den PC überhaupt, den DLC, oder is der mit dabei? Du hast mein Flachwitz übersehen. Schnurzelpurzelchen, um Gottes Willen. Wo hab ich den wieder übersehen? Muss ich schnell durchscrollen. Hilft net. Wenn er suche hätt, mein Gott, der geht wieder irgendwo unter. Doch, da is er. Sorry für die Verspätung. Flachwitz des Tages. Was sind die zwei dünnsten Bücher der Welt? Der Kulturführer der USA und das Kochbuch von Simbabwe. Du kannst anstatt Simbabwe aa England hinschreiben. Das Kochbuch is aa sehr dünn. Danke. Übrigens an, oh, falls ich irgendjemand übersehen hab mit den Donations, und ich hoff, ihr seid's noch da. Vielen herzlichen Dank, Bussi aufs Nussi dafür. Und bevor ihr euch schleicht, Like nicht vergessen. Wir grüßen den Nachschau-Squad. Alle gemeinsam, ab in den Chat, habe die Ehre, Nachschau-Squad. Und ich rauch dabei ins Mikrofon ein. Hab gar net ins Mikrofon eingeraucht. So. So! Was sagt ihr? Space, gut. Dragon Sap, merci für den Resub. Soweit ich weiß, müsste der DLC doch auch dabei sein, kostet ja schließlich genug das Game. Das is eine gute Frage. Ich google mal einfach schnell. The Last of Us. Wie heißt der DLC? Wie heißt der DLC? Ich hab's grad vor, ich bin ja ein Vollidiot. Ich hab's grad vorgelesen. Muss ich noch mehr aufscrollen? Muss ich noch mehr aufscrollen? Muss ich noch mehr aufscrollen? Wo? Jupp, gibt's da, glaub ich, 2,5 Stunden. Ja, ich hab's mir gekauft. Ja, ich hab's mit dem DLC gekauft. Ich weiß net, ob das normal aa dabei is. Jetzt warte mal. Wie war das? Left Behind. Achtung, The Last of Us PC Remake, Left Behind. PC Features, Ultra Wide Support, was, was, was? Is Left Behind included in The Last of Us PC? Left Behind was included in The Last of Us Part 1, a remake of the original game released on PlayStation 5 in September 2022, on Windows in March 23. Left Behind was adapted in the seventh episode of the television series of The Last of Us, which aired on, was? War net meine Frage, was ist denn das? Remake kommt auch für den PC. Ist es drin oder net? Du hast das noch eh dabei, du blinder Uhu. Ja, woher soll ich nie, was heißt der blinder Uhu? Wo steht denn das? Wo steht das? Wo steht denn das? The Last of Us. Ich gucke. Ich hab net die Deluxe-irgendwas-Scheiß-Version. Ja, ich hab die ganz normale. Da steht nix dabei, ob das dabei ist oder net. Am Anfang, wenn man's spielt, dann startet jetzt das Spiel nochmal schnell. Das mag ich jetzt schnell sehen. Zeigt sich ja nebenbei net, das ist ja wurscht. Jetzt ist er dreimal drin, der Discord, aber besser als gar net. Herr Extremmann, das ist richtig. Wer übrigens noch net auf dem Discord ist, selber schuld. So steht's auf der Steam-Shop-Seite. The Last of Us 1 Part 1 umfasst die folgenden Inhalte: die Einzelspieler-Story von The Last of Us und das Prolog-Kapitel Left Behind. Okay. Ist der DLC wert? Ja, dann spielen wir den natürlich auch, das ist ja klar. Moment, ja, ist schon da. Warnung, nur empfohlen für Spieler, die die Hauptstory abgeschlossen haben. Ja, okay. Ja, okay, DLC ist dabei. Ja, werden wir auch spielen. Wie lange dauert der DLC? Mir tät gelangen, wenn er mittel bis gut ist. Sag ich dir, wie es ist. Und wenn er ein, maximal zwei Streams dauert. Da kann man ja nachschauen. Was ist denn The Last of Us Left Behind Playtime? Ich bin da auf, die Seiten heißt übrigens How Long to Beat. Da kommt, ja, Main Story 2,5 Stunden ungefähr. Kann man sich vielleicht einmal für ein, weiß ich nicht, für ein, vielleicht ein Wochenendstream oder zwei Mittwochs oder zwei Montage oder was, vor Juni kann man sich auf alle Fälle reinhauen. Dann ist der, ja, mei, dann ist der April halt auch nochmal voll mit The Last of Us. Das hilft halt nicht. Und Star Wars. Dann kommt Diablo, dann bin ich mal eine Woche weg. In Diablo kimmt übrigens ein Marathon-Stream von Freitag bis Mittwoch, jeden Tag so viel streamen, wie ich kann und so viel, wie es Spaß macht, sofern es Spiel gut is natürlich. Mir haben noch net mehr gesehen wie bis Level 25, aa ich offstream net. We will see. Spielst den zweiten Teil dann auch? Das is a gute Frage. Wenn, dann tät ich mir a PlayStation 5 ausleihen. Es gibt nicht genügend Spiele auf der PlayStation, die mich dann dazu zahn, dass ich mir eine kauf. Das is einfach zu viel Geld für so einen Spaß. Wenn, dann tät ich mir eine ausleihen, aber da findt man schon was. Und demjenigen, der mir die dann leiht, irgendeinem Spezi von mir, dem schenk ich halt dann The Last of Us 2, wenn ich's fertig hab. Kingdom Come Deliverance für danach, das hab ich offstream durchgespielt. Das Spiel is so gut, das werd net fad. Ja, so geht's mir auch. Da ist einfach immer eine schöne Abwechslung zwischen Story-Erweiterung, jetzt haben wir da zwei neue Leute dabei. Dann hab ich das erste Mal so a Side-Story vom Ish, die fühl ich grad so. Ja, da haben wir alle Dinger gefunden, was so passiert ist mit dem. Das ist dann auch ganz spannend eigentlich zum Lesen, muss ich sagen. Timmy Boy, merci für den Euro, dir übersehen. Dann gute Nacht, Birger und alle miteinander. Gute Nacht, Herr Timmy Boy. Ich hoff, du bist noch da. Der zweite Teil kommt mit Sicherheit auch auf PC raus, aber wie lange hat das bei The Last of Us 1 dauert? 10 Jahre? Ich glaub, das ist noch nicht so schnell, das ist ja noch nicht einmal angekündigt. Das ist ja noch nicht einmal angekündigt. Jetzt pass auf. Wann war The Last of Us Part 2 Release? 18? Was? Am 19. Juni 2020 ist das erst gekommen. Okay. Ich mein, das ist schon älter. Das kommt ja noch lang nicht. Das Spiel ist 3 Jahre alt, das kannst du vergessen. Das ist genau zum Release von der PS5 gekommen. Das kannst du vergessen, das kommt frühestens, wenn PS5-Ära vorbei ist. Und das dauert noch 5 Jahre. Spiel's bitte nicht, The Last of Us 2 Story ist echt schlimm. Nein, da hab ich auch das gelesen und das gelesen. Also diese Kritiken gelesen und diese Kritiken gelesen. Manche sagen, es ist super, manche sagen, es ist beschissen. Da überzeugen wir uns selber davon. Alright, komm grad aus der Arbeit und spur jetzt erst mal zurück. Nachschau-Squad. Frau oder Herr Indiana Jones, ich wünsche viel Spaß. Ich sag in 2 Jahre maximal. Na, niemals. Das hat Naughty Dog halt nicht nötig. Das ist das Gute. Für sie. Ich find die Story super von The Last of Us 2. Da schau her. Das ist was. Bitte beeinflusst's mich da nicht. Mir spulen mer's. Irgendwann kommt der Tag, da spulen mer's. Es ist halt einfach mit einem Haufen Gelder verbunden. Ich brauch a Capture Card, ich brauch a PS5, ich brauch das Spiel und nur für ein Spiel kauf ich mir das Setup nicht. Da han gleich einmal beim 700 Euro beim Teufel. Für ein Spiel. Das ist einfach nicht wert. Part 2 ist halt sauber lang. Weiß nicht, ob's für en Stream was ist. Last of Us 2 Playtime. How Long to Beat? 24 Stunden. Wow. Ja, gut. Wenn's natürlich einfach bloß in die Länge gezogen ist und ständig dasselbe Gameplay, dann kann ich mir auch vorstellen, dass es langweilig wird. Aber vielleicht muss man's einfach in zwei Teile aufteilen. Vielleicht muss man einfach einmal The Last of Us 2 anfangen, ab der Hälfte aufhören nach 12 Stunden, nach fünf, sechs Streams, dann lässt man's einmal ein halbes Jahr liegen und dann spielt man weiter. Weil das dauert wirklich lang. Selbst wenn wir da 4 Stunden Streams einhauen, jedes Wochenende einen zusätzlichen, brauchen wir ewig. Außer es ist unfassbar gut. Hast du eigentlich auch mal Lust auf Ghost of Tsushima? War grandios. Das hab ich grad nicht so vor Augen, wie das war. Kann ich nicht sagen. Die Story im zweiten Teil ist echt brutal, macht dich emotional fertig, aber ist trotzdem gut. Ja, sonst hätten Dramen ja keinerlei Erfolg irgendwo, wenn Stories, die die fertig machen, automatisch schlecht wären. Dauert im Stream 48 Stunden. Das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Dann spielst du auch God of War Ragnarök. Das dauert auch zu lang. Und da, ich sag das auch ganz ehrlich, weißt du, warum mich Ragnarök nicht überzeugt? Nicht für den Stream. Die Story mag schon ganz brauchbar sein. Aber da hat auch God of War 1 darunter gelitten. Es ist ab einem gewissen Punkt ist immer das Gleiche. Lauf, Viecher zerpimmeln, Schalter drucken, lauf, Viecher zerpimmeln, Schalter drucken, irgendeine Cutscene, lauf, Viecher zerpimmeln, Schalter drucken, Endboss. Das ist für den Stream, nach meinem Konzept, wie ich es gern hätte, genau einmal lustig und vielleicht nur bis zum zweiten Boss lustig. Und dann kommt's wieder und wieder und wieder und wieder. Und dann war's einfach. Würdest du The Last of Us privat eher durchsuchten oder genießen? Ah, Offstream dad ich immer anders spielen. Es is einfach was anders, ob ich da im Stream, ich bin mir hundertprozentig sicher, Resident Evil 4 werd mer schon fertig. Also ich war offstream damit schon fertig. In fast der gleichen Playtime. Bin ich mir sicher. Weil ich da einfach net so lang umeinander dandelt und dann da schau und das und mir einfach ein bissel Zeit lass und darauf achte, dass hier jemand zusieht. Das is einfach was anders. Schaust du die Last of Us Serie an? Auf alle Fälle. Wenn wir das Spiel fertig haben, schau ich mir auch The Last of Us, die Serie, an. God of War is aber ein ganz Eckerl besser wie der 2018er. Warum? Sponicle, warum? Konkrete Beispiele? Warum? Was macht's besser? Die Tests, die ich gesehen hab, die heißen für mich genau das, was ich, was heißt, befürchtet hab. Befürchtet hab so ein bissel, wir haben ja God of War 1 gespielt, vor einem Jahr ziemlich genau, oder vor fast eineinhalb. Und da hab ich schon gesagt, Alter, die, wenn da einen zweiten Teil rausbringen, schießen sie sich selber in Knie, weil das Spiel kurz vor perfekt is, für das, was sein soll. God of War 1. Was sollst jetzt beim zweiten Teil groß dazu erfinden, dass du jetzt sagen kannst, das is, boah, leck, Alter, das toppt den ersten Teil nochmal volle Kanone? Wird scheiße schwierig. Und ich glaub, so ist es auch. Also ich bin mal raus, habe die Ehre und reingehauen, et Bier gezockt und chat, Herr Flex, hauen Sie hinein, habe die Ehren. Streng genommen God of War 4. Ja, nennen wir es das Reboot. God of War 1 und 2 nennen wir es jetzt einfach. Herr Stadini! PS5 spielen. Schluss jetzt. Merci dir für dein Zwickel. The Rocketman, Days Gone, hab ich, wie lang dauert Days Gone? Schauen wir das an. Days Gone, und zwar nur die Hauptstory. Ich weiß, es ist ein dumpfes Open-World-Spiel wieder, ja. Da steht jetzt 36,5 Stunden. Nur für Main Story. In Average, im Durchschnitt. Ja, wenn du das rusht, bist du auf ungefähr 26 Stunden durch. Wenn du das langsam machst, bist du auf 43 Stunden durch. Und wenn du Median, also Durchschnitt halt einfach 35, 40 Stunden. Und mit der Median-Angabe sind wir im Stream auch immer sehr gut dabei. Immer sehr nah dran eigentlich. 35 Stunden ein Open-World-Spiel passt einfach nicht in diesen Stream. Und ich bin mir sicher, dass ganz typisch am Anfang ein Haufen Cutscene, Story, bla bla bla, und dann ist die übliche Open World mit 5000 Marker, wo du überall denselben Scheißdreck machen musst, mit Kill da ein paar Zombie-Typen, hol da was außer, bla bla bla, was die Story überhaupt nicht weiterbringt und künstlich in die Länge gezogen ist. Ist einfach zu lang. 35 Stunden, da sehen wir gar nix von dem Spiel. Ich schau mir jetzt mit dem PC YouTube und mit dem Handy Twitch, besser wird's nimmer. Was? Was ist mit Uncharted? Ja, da wollte ich eigentlich vorher schon drauf reagieren, wie das jemand geschrieben hat. Schauen wir mal. Uncharted. Wie heißt die PC Edition? Die ist ja auch erst gekommen. Dragon Cry. Im zweiten Teil passieren halt Dinge, die nicht jedem gefallen haben, aber pst, ja, ich wollt grad sagen, wer mich da spoilert, fliegt auf Lifetime raus. Ganz fucking einfach. Genauso übrigens wie beim ersten Teil. Merci dir. Schluss jetzt. Der Robert die Niere ist auch raus. Okay, bye. Merci fürs Zuschauen, habe die Ehre. Schade, dass Days Gone so zerrissen wurde, war ein klasse Spiel. Es ist halt einfach, ich hab's nicht gespielt, ich hab die Tests gesehen natürlich, und klingt halt absolut nach 0815 Open World Einheitsbullshit. Wer sowas noch nicht oft genug gespielt hat, für den sind das super Spiele. Wenn du das Setting magst, also ein Zombie-Setting, tät ich wahrscheinlich mengen. Aber ich weiß halt einfach, das sind von den 35 Stunden, sind genau 5 Stunden für mich neues Gameplay, was ich so noch nicht schon tausendmal erlebt hab. Und die Story, da erwarte ich jetzt ehrlich gesagt einmal nicht zu viel. Ah, nein! Wenn der Stadni schon anfängt, nimm's einfach. Ich soll's einfach immer noch nicht. Merci für dein Zwickel. Schluss jetzt. So, weiß jemand die PC-Version von Uncharted? Das ist, wer Uncharted nicht kennt, ich darf jetzt das einfach einschätzen als, das ist die Männerversion von Tomb Raider und die modernere Version von Indiana Jones. Ja, also Abenteuersucher, oder? Uncharted Legacy of Thieves, richtig? Das ist das PC-Remake von. Was ist denn das genau? Ist das Uncharted 4? Oder was ist das genau? Und da, ja, dauert 20,5 Stunden. Da ist jetzt die Frage, das liest sich aber so, als wären das zwei Teile. Herr Studeni! Das heißt Studeni ausgesprochen. Ab jetzt nimmer. Ab jetzt heißt's Stadenai. Okay? Stephen Stadenai. Merci für den Zwickel. Ja, Days Gone hat mich auch nicht so abgeholt, viel hin und her laufen. Ja, Das riech ich bis daher, wenn a Spiel 35 Stunden dauert. Dass ich nur sehr, sehr oft das Gleiche mache werd. Uncharted 4 und Uncharted Lost Legacy. Okay, han das zwo Teile, die ma eventuell auf zwo Stream-Perioden strecke kennen. Also, weiß ich net, Uncharted 4 is A Thief's End, also ja, is a anderer Teil. Jetzt nochmal, was? Uncharted 4 und Uncharted Lost Legacy. Wie lang is A Thief's End und The Lost, okay, wie lang, jetzt pass auf, Uncharted 4. Ich geb jetzt einfach mal Uncharted 4, wie lang dauert das? 15 Stund. Perfection. Story-Spiele, actiongeladen, die 15 Stunden dauern, im Schnitt. Nur die Main Stories, ohne lang extra Kacke, bla. Mir looten aa schon wieder in The Last of Us sauber zwee umeinander, was es überhaupt net braucht. Perfekt. Uncharted 4 werre ma spielen. Ich weiß bloß net wann. Um irgendwann ein Loch zu füllen. Bock drauf? Ihr müsst es schon aa sagen. Bock auf Uncharted 4? Für die, die's gar net kennen, ich kenn's, ich hab noch nie Uncharted gespielt. Ja, is immer PlayStation exklusiv gewesen. Ich kenn natürlich Tests und dass super gefeierte Spiele san. Net ganz so krass gefeiert wie The Last of Us, aber doch sehr beliebt. Es is a moderner Indiana Jones. Tomb Raider, Relikt, Grabräuber, blabldi, oder? Da bin ich schon richtig. Mit sehr viel Action, Story und so weiter. Die Action in Uncharted ballert genauso krass wie die Horrorelemente in The Last of Us. Ich find jetzt die Horrorelemente in The Last of Us eigentlich gar net so schlimm bis jetzt. Uncharted is Hammer, aber du musst schon a bissel schauen, dann han lustige Easter Eggs. Ja, die findt ma dann, die sagts ihr mir dann, für das hab ich euch dabei. Uncharted san sehr solide Spiele. Ja, also ich mein, ich krieg's ja mit. Ich befass mich nahezu täglich mit Spielen, aa die ich net spielen kann, auf PlayStation et cetera, was irgendwie Rang und Namen hat. Und da hab ich natürlich in der Laufzeit immer wieder mitgekriegt, dass so Spiele wie Uncharted oder zum Beispiel, wie heißt der verfickte Shooter, wo's mittlerweile einen fünften Teil gibt, den's aa nur für PlayStation nimmer gegeben hat. Da hat's a Rundenstrategiespiel gegeben, das hab ich offstream durchgespielt, das war aa super gut. Und der Shooter dazu, fünfter Teil, fuck, ich weiß nimmer, wie's heißt. Ich weiß nimmer, wie's heißt. Das war eigentlich wahrscheinlich aa mal was für en Stream. Aber dauert wieder zu lang. Fuck, wie heißt's? Ich bin so behindert. Nein, net Metro. Nicht Metro. Ah, PlayStation exklusiv, a Deckungsshooter mit sehr klobige Typen. Fast schon Space Marines. Sehr fette Waffen, komische, Gears of War, richtig. Breselfetzen, der versteht mich. Der Breselfetzen versteht mich! Guter Mann. Gears of War, richtig. San aa gute Spiele, ich hab aber nie eins gespielt. Gears of War. Doch! Hab ich schon einmal, und zwar im Game Pass war das Fünfer drin, hab ich kurz einmal angespielt und hab dann sofort wieder aufgehört, weil ich mir gedacht hab, oh, das kann was für en Stream sein. Ach, das is nur Xbox. Dann war's e Zeit lang nur auf der Konsole verfügbar und net für den PC. Oder is es einfach an mir vorbeigegangen und ich bin der Vollidiot. Kann natürlich aa sein. Gibt's da alle Teile für den PC? Net schon immer, oder? Das is jetzt a Kass, was sagt's. Das is jetzt a Kass. Weil sonst hätt ich mit Sicherheit einmal eins ausprobiert. Gears of War. Das gibt's da gar net auf Steam. Doch, Gears 5 gibt's und Gears Tactics, genau. Und davor gibt's gar nix. Oder? Ja, okay. Dann is halt Xbox exklusiv, is ja wurscht. Und das Fünfer gibt's jetzt erstmalig auf PC. So wie ich das verstanden hab. Und wer Rundenstrategie übrigens, sowas wie XCOM, XCOM 2 oder sowas mag, kann sich mal Gears Tactics anschauen. Das Spiel hab ich geliebt. Super geil. 1, 4 und 5 kamen auf PC. Find ich da jetzt auf die Schnelle nicht, aber is ja wurscht. Is einfach an mir vorbeigegangen. War für mich immer konsolenexklusiv, sagen wir's so. Und mir war dann immer wurscht, is es jetzt auf Xbox oder is es auf PlayStation, is es nur auf Konsole, interessiert mich net. Aber Gears is a geiles Geschnetzel, macht richtig Bock. Können wir mal, wenn uns mal langweilig is, keine Ahnung, wie is denn Gears 5 bewertet? Is Gears of War 5 was? Ja, größtenteils positiv, 16.000 Dinger, coole Grafik, vielleicht hat's sogar einigermaßen brauchbare Story, absolute Zerpimmelung, kann man schon mal einhauen dazwischen. Also uns werden die Spiele net ausgehen. So a bissel So, Mister Shopbeast, weiter geht's. PS5-Spiel. Schluss jetzt, dankeschön. Dankeschön. Schluss nun. Ich hab mir Warhammer 3 gegönnt wegen deine Manderl, die du immer anmalst. Und jetzt bin ich bei de Chaos Dwarfs und find's echt geil, aa wenn's am Anfang viel is. Da hab ich jetzt gar kein schlechtes Gewissen damit, weil ich weiß, dass die Total War Spiele sehr gut sind, vor allem die Warhammer Spiele. Ich hab Total War Warhammer 1 und Total War Warhammer 2 fast mit allen DLCs dazu. Zumindest die, die mich interessieren. Nur Total War Warhammer 3 hab ich noch net, weil ich eben kein so ein Chaos-Fan bin. Und so wie ich das da außerles, kann man immer nur Chaos spielen und das gefällt mir net. Ich bin mehr so der Imperium-Spieler, Vampir-Spieler, Ork-Spieler, Skaven-Spieler. Gut, Tiermenschen sind auch Chaos, aber egal, die sind anders. Net so wie das komische Chaos mit die, gefällt mir einfach net. Weiß ich net. Aber viel Spaß damit, da machst du nix verkehrt. Leute, Uncharted war echt was für en Stream. Werden wir spielen. Is heit auf die Liste gekommen. Sorry, aber es is. Da hab ich einfach net dran gedacht, dass das mittlerweile gibt. Und immer wenn ich Uncharted, wie heißt's, Uncharted, The Legacy Collection und so les, und dann les ich mal so durch, was is denn das eigentlich genau? Keine Ahnung, das sind irgendwelche Teile, sind jetzt das die Hauptteile oder net? Oder muss ich die anderen Uncharted-Teile kennen, um Uncharted 4 zum spielen? Ich denke nicht, oder? Und es is sowieso immer ein Kas, wenn Leute das tun. Ein Rage-Game mal zwischendurch war halt nice. Ich glaub, das Ragen fang ich nur an in Shooter. Und Shooter klang ich nimmer an, weil du in Zeiten von künstlicher KI-Cheats keinen Shooter mehr spielen kannst. Du kannst dir, egal in welchem Shooter, Multiplayer, nie wieder, wenn du erschossen wirst, nie wieder sicher sein, ob der Kill jetzt legit war oder nicht. Und da hab ich die Schnauze einfach voll. Darum is für mich gestorben Counter-Strike, Call of Duty, Warzone, Tarkov, was weiß ich was, es is alles tot für mich. Ich lass mich doch net verarschen den ganzen Tag. Doom, das war Rage. Ja, das war eine andere Art von Rage. Doom war einfach geil. Doom Eternal war einfach einer der geilsten Singleplayer-Shooter seit Ewigkeiten. Das hat so viel Flow, hat schon lang kein Shooter mehr gehabt. Wer Doom Eternal noch nicht gespielt hat und Shooter mag, großer, großer Fehler. Der Bad Rocky schreibt, ja, deswegen hab ich Tarkov aufgehört. Und ich nimmer angefangen. Ja, da hab ich sogar ein paar Video, wir wollten mal ein Video-Review wieder machen und vielleicht auch mal auf Englisch und ich erklär dann ein bissel, was gesagt worden ist und was da passiert und so weiter, für die Leute, die jetzt gar kein Englisch mitkriegen. Oder ich mach die Untertitel an, ich mein, von Englisch auf klar gesprochenem Englisch auf Deutsch geht's ja einigermaßen gut zum Mitlesen. Da hab ich ein paar Videos da, die hab ich schon gesehen, aber das ist egal, wo's ums Cheaten geht. Und die schauen wir uns miteinander an. Ich find, das passt gut in den Stream einer. Das betrifft die Gaming-Community, das betrifft mich, das betrifft euch, die Spiele spielen. Wer von euch spielt kompetitive Shooter im Internet? Counter-Strike, Valorant, Tarkov, Warzone, Call of Duty, einfach so, Apex, was gibt's noch? Keine Ahnung. Egal was. PUBG meinetwegen noch. Keine Ahnung was. The Night Fighter, Zero, Battlefield, auch Battlefield, egal was. Egal was. Die Videos werden euch interessieren. Die werden euch wahrscheinlich auch einen Shooter versauen, das garantier ich dir auch. Aber ich find, das ist wichtig zum Wissen. Der Adri fangt mit CS2 wieder an, das werden wir wahrscheinlich im Stream auch mal einen Abend testen. Werd ich mir irgendwelche vier Oberchaoten in mein Team einladen und dann werden wir mal ein 5 on 5 machen. Ich bin gespannt auf XDefiant, Mister Austrian HD. Du sagst es, ein neuer Shooter, leider Gottes aus dem Hause Ubisoft. Das lässt schon mal Schlimmstes erwarten. Und der schaut wirklich eins zu eins aus wie COD. Also wirklich eins zu eins wie COD. Und eventuell hat Ubisoft mal was gelernt, denn sie werben mit so Sachen wie, es gibt kein Skill-Based Matchmaking, es gibt kein dieses und jenes, alles, was man bei Call of Duty hasst. Wir werden sehen. Aber Ubisoft scheißt halt wieder ein, weißt du eh. Und warum? Dann wird XDefiant der neue Super Extraction Shooter, Arena Shooter, was weiß ich. Dann dauert's genau 5 Minuten und er ist wieder so cheaterverseucht wie alles andere auch. Und du kannst es nicht mehr spielen. Is unspielbar. Und koaner tut was dagegen, weil's irgendwie koaner interessiert. Und irgendwo muss man die Entwickler auch zugestehen, es ist unmöglich. Es ist unmöglich, das Katz-und-Maus-Spiel von Cheater und Anti-Cheat-Software unter Kontrolle zu kriegen. In Zeiten von KI und was weiß ich was. Unmöglich. Dragon Cry, merci dir, nochmal. Das Einzige, was ich online spiel, ist Dead by Daylight. Was war denn Dead by Daylight gleich wieder? Das war dieser asynchrone Multiplayer-Dings da, wo der Mike Myers und so ein Scheiß nochlauft und also einer gegen vier, oder? Das war Dead by Daylight. Kann man vielleicht einmal im Ding auspacken, im Horror Oktober. Oh ja, genau, oa Killer, vier Überlebende, ja, weiß ich. Das hab ich sogar. Das hab ich sogar mit der Birgerin gekauft, weil ich mir gedacht hab, das kann man miteinander spielen, ist sicher lustig. Ja, keine Sekunden hat es gespielt. Online-Spiel ist noch Rocket League, macht irgendwie Bock, weiß auch nicht, kann nicht helfen. Du, um Gottes Willen, keiner braucht sich rechtfertigen, wenn er Spaß mit dem Spiel hat, okay? Selbst so Spiele, die ich vielleicht offen absage, wie Fortnite. Hey, wenn du Spaß mit Fortnite hast, dann hab Spaß mit Fortnite, Alter. Ich bin einfach erwachsen, ich hab keinen Spaß damit, okay? So. Und ja, wie schaut's denn mit einer Fortsetzung von Metal: Hellsinger aus? Da hab ich bis jetzt noch nix gehört. Ich glaub, das ist a, ja, kann ich nicht sagen. Wie wär's einmal mit South Park: Stick of Truth? Das hab ich offstream gespielt. Nicht durch ganz, aber fast. Bei DBD wär ich dabei. DBD, Dead by Daylight. Muss mal schauen. Bavarian Guy. Merci für dein Zwickel. Lese ich jetzt grad zufällig da im Chat. Merci dir, bevor es da triggert wird. In Warhammer 3 kannst du alle Fraktionen spielen. Wie? Da kommt doch erst ein riesengroßer atomarer Patch aus, oder? Bis die ganze Weltkarten eins ist. Oder gibt's den schon? Weil dann muss ich eventuell doch mal in den Geldbeutel hineinschauen, ob Warhammer 3 drin ist. Kommt da nicht ein riesengroßer Patch erst, dass die ganze Landkarten verfügbar ist? Und das kann man nur spielen, wenn man alle Teile besitzt? Also Warhammer 1, 2 und 3? Der ist schon da, gibt's schon. Wie, der ist schon da? Verdammte Scheiße, da hab ich zu lang nicht nachgeschaut dann. Okay, dann muss ich da mal reinlunzen. Dann muss ich da mal reinlunzen. Wieso bist du heute eigentlich so blau, Birger? Gflatschelt, hä? Nix da gflatschelt. Wart's wieder im Lego-Stream nicht da. Kommt übrigens, im April ist auch einer geplant. Weißt du, was wir das nächste Mal zusammenbauen? Eine Corsair. Und dann ist ein bissel Päuschen und nach der Sommerpause werden wir uns ein Schiffchen vornehmen. Ich hab neue Lichter. Das hast du gesehen, wenn ich im Lego-Stream. Da kann ich jetzt so machen. Blau. Kann aber auch rot machen. Ich kann grün machen, das ist natürlich schlecht, aber das frisst der Greenscreen. Ich kann orange machen, ich kann gelb machen, ich kann lila machen. Lila ist auch gut. Ist lila gut? Lila schaut irgendwie komisch aus, gell? Müssen wir wieder blau machen. Haben wir das Blau oder das Blau? Das Blau, das Blau ist schöner. Super. Camouflage TV, merci für den Zwickel. Plants vs. Zombies, GW-Shooter meiner Kindheit. Hey, der ganz normale Plants vs. Zombie Mode, der ist schon cool. Den hab ich ein paar Mal schon durchgespielt. Also der normale, das Tower Defense Ding. Find ich schon ganz geil. Und davor kamen die Oger. Muss man die Oger dazu kaufen? In Warhammer 3? Wahrscheinlich schon, oder? Die Oger-Fraktion. Oder ist die einfach so gekommen? Lila ist super, sagt Steffi. Machen wir lila. Ist das mehr lila? Nein, das ist pink. Machen wir das lila. Schau hier, das ist eine Mischung zwischen Blau und Pink. Machen wir lila, das ist gut. Jetzt dann Mathe Abi. Kill me, please. Leck, Alter. Das sagt mir automatisch wieder, ich bin doppelt so alt wie du. Ist ja süß, lila unterstreicht deine weibliche Seite, ja? Möchte aber auch hoffen. Lila Launebär. Jawohl. Ist ein kostenpflichtiges DLC, muss man aber nicht haben. Okay. Wir haben dann bei die Oger, glaub ich. Wenn du das spielen möchtest, musst du das kaufen. Wie meistens. Weil ein kostenloser Patch hinten noch, den hat sich kein, wie soll ich sagen, kein Entwickler schon lang mehr außerzickelt. Ganz was anderes, The Hunter: Call of the Wild haben wir schon, da haben wir auch schon alles ausprobiert, was es zum Ausprobieren gibt. Vielleicht einmal wieder irgendwann im Sommerloch. Was ist euch lieber? Mal immer wieder so Spiele wie zum Beispiel Transport Fever 2, Call of the Wild, ein Stream im Sommer. Ich rede jetzt ganz gezielt von Juni, Juli, zwischen kleiner Pause und großer Pause, so das typische Sommerloch zum Überbrücken. Oder ein Indie-Monat. Da, wo wir wirklich jede Woche andere Spiele spielen. Egal, ob die 1 Euro kosten oder nicht, aber sie sollen einigermaßen was sein. So die Indie-Wochen über War's das schon. Hast du die neue Map schon gespielt? Ja, wo hammer probiert in Staffel 3, aber laufst 5 Meter, wirst erschossen. Und kannst da aa nie sicher sei, ob Cheater oder nicht. Das is halt das Nächste. Cosmoteer steht schon auf der Liste übrigens. Indie-Retro-Reise. Ja, e Mischung aus Indie-Games und vielleicht aa zwei Retro-Reisen. Das moan ich aa damit, ja. Is halt häufiger Griff ins Klo. Was, Indie-Games? Find ich net. Wenn man die richtigen aussucht, die gut bewerteten. Mir werden net jeden Scheißdreck spielen, aber halt jede Woch e anders Spiel. Montag und Mittwoch, Montag, Mittwoch. Ich glaub, das is e gute Idee. Das is e schöner Lückenfüller. Und außerdem, es müsste ja eigentlich Anfang Juni oder im Laufe des Junis wäre ja normalerweise E3. Für die, die das nicht wissen, das ist die größte Spielemesse gewesen, mehr oder weniger in die USA, wo alle Spieleentwickler, ich sag jetzt mal sowas wie Bethesda, Microsoft, wer auch immer, die halt Spiele machen, ihre neue Spiele hier ankündigen. Ja? Trailer, Exklusiv-Reveal, welche Spiele, neies Spiel da, ah ja, Fallout 6 kommt, keine Ahnung, im September und so weiter. Das is ja aa bald. Und ich hoffe ganz ehrlich, das füllt das Ende des Jahres, weil das einzige neue Spiel, das dieses Jahr noch kommt, das is jetzt dann Star Wars Jedi Survivor, das werden wir über den Sommer durchhauen. Und am 6. September, glaub ich, kommt Starfield. Das ist das nächste RPG-Monster aus dem Hause Bethesda. Das sind die, die Skyrim gemacht haben. Das sind die, die Fallout gemacht haben. Kommt eine neue IP. Und das werden wir sicherlich auch spielen, ja. Sommerpause ist beendet am, Moment, ich hab's mir sogar schon zusammengeschrieben. Achtung, wird immer, kennst das? Es sind noch 3 Monate hin, is aa klar, aber wenn man sich auf den Urlaub gefreut, ich sag, das ist langsam wie urlaubsreif. Aber es sind nur noch 6 Wochen, dann geht's ab in den Urlaub, ich freu mich. Und dann bin ich wieder da. 1,5 Monate lang, da haben wir letztes Jahr übrigens Stray und Subnautica gespielt, wie schnell das Zeit vergeht, oder? Es ist so gestört. Und dann ist der letzte Stream. Der letzte Stream für diese Saison ist am 2. August. Da werden wir laber, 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 machen wir halt wie halbe Blätschmerz irgendwas. Und dann bin ich 4 Wochen nicht da. Da kommt auch ein kurzes Video, hey, ich bin 4 Wochen nicht da und bin nach 4 Wochen, ich bin wieder da. Da wird übrigens auch eine Podcast-Pause stattfinden, also da wird's nicht wöchentlich oder alle 2 Wochen eine Folge geben, weil das einfach nimmer geht. Und dann ist am 4. September, bin ich wieder da, da ist der erste Stream, Blätschmerz, hey, wie war der Urlaub, bla bla bla. Und am 6. September, das ist genau am Mittwoch, da kommt dann Starfield raus. Starfield, am Freitag drauf sofort nochmal Starfield und am Montag drauf sofort nochmal Starfield. Ob wir wollen oder nicht, Bethesda Game, wenn Bethesda ein neues Spiel rausbringt, voll rein damit. Für Dead Island 2 hab ich mir die Woch Urlaub genommen. Das wart ich erst ab. Ich hab eigentlich, da haben wir eh schon mal kurz drüber geredet, eigentlich wollte ich ja diesen Freitag Dead Island 2, wenn's rauskommt, sofort streamen, damit wir die Spiele, die eventuell was sind, an Tag 1 gleich mitnehmen. Ich sag das ganz ehrlich, ich wart erst Tests ab. Ich bin mir nicht sicher, ob das was ist. Ob das ein ernstzunehmendes Spiel ist, das länger wie e Stund Spaß macht. Hast du eigentlich mal wieder ein How-To oder Grüezi fix geplant? Ja, Mike, da warst wahrscheinlich die letzten Male nicht dabei. Videos sind momentan auf Eis gelegt. Ich hab mich einfach geabvideoisiert. Ich hab keinen Bock mehr, ständig dieselbe Scheiße zu machen. Es reicht. Irgendwann, wenn ich wieder Bock hab, kommen Videos. Bis dahin konzentriere ich mich mehr auf Streams. Es gibt mehr Streams pro Woche. Es gibt einen wöchentlichen Podcast. Das frisst jetzt so ein bissel die Zeit auf, die ich sonst in Videos investiert hab. Das mach ich einfach lieber. Das macht mehr Spaß. Und ich bereit mich auf den einen oder anderen Stream ganz anders vor. Da merkt's oft nix davon. Es ist aber bald so weit, dass was davon merkt. Mehr sag ich jetzt da dazu nicht. Hey, nach deine 4 Wochen sind wir noch da. Das möchte ich hoffen, Herr Stadenai. Bad Rocky! Die hab ich, glaub ich, übersehen. Merci für den Fünfer. Ist für dich das One-on-One mit der Birgerin eigentlich ein Online-PvP? Ja, ich schreibe ja auf Facebook Stoß und sie schreibt zurück, ah. Und das geht dann 2 Minuten und dann ist wieder gut. The Melee PvP. Bad Rocky, merci dir. Podcast Beste, wer übrigens einen Podcast gestern nicht gesehen hat. Ab jetzt gibt's eine wöchentliche Folge. Gestern ist eine erschienen, wo eigentlich normal keine erscheint. Das ist jetzt neu. Kommt nur auf YouTube. Der Bauzi schreibt, hey, was meinst du jetzt? Zwei Leute haben's verstanden. Gibt's die Woche einen Wochenende-Stream? Jawohl, gibt's am Freitag eine extra Runde Resident Evil 4, damit wir damit fertig werden. Am Mittwoch Resident Evil 4, zwei Kapitel, Freitag nochmal zwei Kapitel und Gas. Und nächsten Mittwoch, also am Mittwoch in einer Woche, ist dann Resident Evil 4 Finale. Da werden wir so lang streamen, bis wir fertig sind an dem Mittwoch. Und am Montag The Last of Us. Und übernächste Woch haben wir dann endlich mal einen Wechsel drin. Da kommt dann das neue Star Wars Spiel. Ich freue mich drauf. Der erste Teil war super. Könnte sein, dass das wieder so ein Open-World-Spiel ist, das einfach zu lang dauert. Ob wir's fertig kriegen, kann ich nicht versprechen. Ich kann aber nur jedem wärmstens ans Herz legen, den Stream zu schauen. Mehr sag ich jetzt nicht. Willst du eigentlich auch Tabletop mal spielen, jetzt wo die 10. Edition rauskommt? Schwierig. Schwierig, es gibt bei mir im Umkreis keinen, den das interessiert. Schwierig einfach. Und ich glaub, das ist auch zum Streamen. Oder meinst du das überhaupt für den Stream? Mich interessiert das Warhammer Spielen an sich nimmer so stark. Nur noch das Bemseln. Dead Island 2 kommt bei mir sowieso nur in der 100 Prozent Uncut PEGI-Version. Die deutsche ist gar nicht so gecuttet. Ich glaub, du kannst bloß Leichensachen am Boden zerstückeln. Und das ist mir ehrlich gesagt wurscht. Das ist nämlich sowas, was genau 5 Sekunden oder 5 Minuten lustig ist und dann nimmer. Kommt mal wieder ein Stream mit der Birgerin? Ja, höchstwahrscheinlich nach der Sommerpause. Was für ein Star Wars Spiel, Bad Rocky? Der erste Teil davon, das war dieses Souls-like, es war kein Souls-like, aber es hat sich halt gespielt, Third Person, wie hat's geheißen, Star Wars Jedi, fuck, wie hat denn das geheißen, haben wir auch gespielt. Wie hat denn das geheißen? Fallen Order, Blärme, dankeschön. Star Wars Fallen Order war der erste Teil, ich glaub, es war vor 3 Jahren oder vor 4 Jahren. War ein gutes Spiel. Da kommt jetzt der zweite Teil raus, der heißt Star Wars Jedi Survivor. Und es ist auch wieder mit der Hauptfigur da draus, die ist ein bisschen älter. Und ja, hab ich einfach Bock drauf. War ein gutes Spiel. Star Wars geht fucking immer. Wo sind die Star Wars Fans bitte? Zumindest von die alten Filme, weil die neuen Filme sind absolut zum Kotzen. Und ja. Aber du kannst natürlich auch an Kani sei ultra behinderte Scheißdrecksweisheit folgen und dir einfach keine Star Wars Sachen mehr anschauen. Die Frage habe ich übrigens im Podcast gestellt, mehr oder weniger drunter geschrieben. Wem geht's noch so, dass mit allen Star Wars Produktionen, die Disney da rausscheißt, man sich ein bissel überfordert fühlt? An Kani sei super schlaue Lösung dafür ist, da gibt's eine super schlaue Lösung. Schau's halt einfach nicht an. Ja, scheiße, komischerweise, ich bin aber Star Wars Fan und irgendwie hätt ich gern eine gute Serie, aber es gibt keine! Obi-Wan war so schlecht. Ja, leck mich am Sack, war die Obi-Wan-Serie schlecht. Das verursacht körperliche Schmerzen, wie beschissen die Obi-Wan-Serie war. Unfassbar. Die einzige Serie, gut, ich hab Andor noch nicht gesehen. Die scheint einigermaßen erträglich zu sein. Die hab ich noch nicht gesehen. Der Mandalorian ist gut. Da hab ich die beiden ersten zwei Staffeln gesehen, die dritte noch nicht. Was haben wir noch alles für einen Mist? Was kommt denn da jetzt noch alles? Boba Fett. Da hab ich mir die erste Folge angeschaut und hab mir gedacht, keine Ahnung, was ich mir da grad angeschaut hab. Interessiert mich überhaupt nicht. Null. Keine Ahnung, was soll das? Weg. Aber Rogue One war doch echt gut. Ja, Blärme, da stimme ich dir zu. Rogue One ist mit Abstand die beste Star Wars Produktion seit dem Reboot 2015, seitdem The Force Awakens gekommen ist. Book of Boba Fett ist geil, ganz ehrlich. Da bin ich nicht über die erste Folge rausgekommen, weil ich mir gedacht hab, keine Ahnung. Ahsoka kommt noch. Ja, das ist auch so ein Charakter, der interessiert mich keinen Stecker nicht. Keine Ahnung. Der Solo-Film hat mich auch nicht interessiert irgendwie. Der Last Jedi-Film ist so beschissen schlecht, dass ich in die Hosen scheiß. Und Palpatine ist irgendwie zurückgekehrt. Wir wissen nicht wie. Ist die dümmste Scheiße, die ich jemals gelesen hab. Ashoka-Serie kommt. Wie sagt man da überhaupt? Ahsoka. Und jetzt wieder drei Filme. Naja, aber Star Wars ist mittlerweile. Ja, und das ist so. Ich fühl mich so overwhelmed mit so viel Scheißdreck. Naja, lasst euch lieber mal nicht so hypen von der Ahsoka-Serie. Ich war ehrlich gesagt auch ziemlich gehypt von der Obi-Wan-Serie, wo ich mir gedacht hab, endlich geil, dazwischen nochmal so ein Lückenfüller, was ist passiert zwischen zwischen Luke und Leia wern abgeben und wie ist das passiert und was passiert dazwischen. Die Serie war so schlecht, dass es wirklich Schmerzen verursacht hat. Unfassbar. Unfucking-fassbar, wie schlecht es war. Die Verfolgungsjagd von der Kinder-Leia mit die Bösewichte. Da, wennst die Zirkusmusik hinterlegst, Alter, dann scheißen die Hosen vor lauter Lachen. Das war so unfassbar schlecht. Man kann nimmer normal über einen Meter Abgrund von Haus zu Haus springen, sondern muss acht Rückwärtssalto und drei Hauerbach machen, weil sonst ist es nicht cool genug. Unfassbar. Unfassbar. Wie mit die Marvel-Serien halt, richtig, aber Marvel hat mittlerweile auch bei die Filme reigeschissen. Alter, der Thor 3. Alek. Wie schlecht soll Thor 3 sein? Ja, ja und ja, ja und nochmal ja. Oder She-Hulk, ja. Hat irgendjemand auf dem Planeten jemals nach She-Hulk gefragt? Hey, Alter, weißt, was geil war? Na, ja, der Hulk als Frau. Richtig geile Idee. Hau rein, Diggi. Und wenn's dann aber solche Sachen sagst, dann wird mir vorgeworfen so, ja, du hast gegen jeden weiblichen Charakter irgendwas. Sag ich, halt dein Maul, du ahnungsloser Trottel. Wenn's das nicht erkennst, dass das absolute Scheiße ist, die da hingeschissen wird. Entschuldigung, Entschuldigung, dass ich nicht jeden Scheißdreck friss, der mir hingeschissen wird, und feier, bloß weil Star Wars oder Marvel draufsteht. Obwohl ich wirklich, ich liebe Star Wars und ich liebe dieses Universum und ich liebe die Geschichte von einem Luke Skywalker. Und mittlerweile liebe ich sogar die Geschichte von einem Darth Vader, auch wenn mir damals, wie's rausgekommen sind, war ich schon alt genug, um die Shitstorms damals schon mitzukriegen, wie schlecht die Prequels sind. Die 20 Jahre später hat das offensichtlich ja jeder vergessen und jetzt sind sie eigentlich doch ganz geil. Und wenn ich die Sequels anschaue, die drei neue, außer der erste vielleicht, da war noch alles in Ordnung, so halbscharig, wo ich mir gedacht hab, ich hab den ersten Teil remaked gekriegt, aber halt, das war eigentlich genau das, was ich haben wollt, aber dann geht's steil bergab. Dieses Scheiß, wer ist denn Rey? Was soll denn der Kack? Was genau soll denn der Kack? Die ist da, hat 4 Sekunden ein Lichtschwert in der Hand und macht den Kylo Ren im ersten Kampf fertig, der sein Leben lang vom Luke trainiert worden ist, der Abkömmling oder der Enkel vom Vader ist. Und es ist ein sehr Bullshit. Es ist ein sehr dummer Scheißdreck. Kriegt alles sofort auf die Reihe, macht alles allein, die kriegt keine Hilfe von irgendjemandem, hat keinen Umgang mit der Macht gelernt, kann mit ihren Bratzen Raumschiffe, aber es ist so dumm, Alter. Es ist so dumm. Ja, da kriegen Leute Geld dafür, dass das schreiben. Palpatine ist zurückgekehrt, wir wissen nicht wie. Ist es dein Ernst? Okay, tschüss dann. Die Macht ist stark in ihr, ja. Herzlichen Glückwunsch. Hey, Thor 3 war perfekt, du meinst wahrscheinlich Thor 4, der war scheiße. Halt, stopp, ich muss kurz nachdenken. Ich muss kurz nachdenken. Der ganz neueste Thor, das ist der vierte Teil schon. Schande über mein Haupt, dann weiß ich's nicht. Ich mein den vierten. Da war er im Spagat zwischen den zwei Motorrad am Anfang nach dem ersten Einführungskampf da drin steht. Das ist der letzte Thor, oder? Ist er das? Und dann irgendeinen super dämlichen, super coolen, lustigen, haha, ist der lustig, Spruch: Der Gott des Donners, der dich sprichwörtlich mit seinem verfickten Blitzhammer derschluckt, wenn's dem lang auf den Sack gehst. Der sitzt dann im rosa Unterhosel, im Spagat zwischen zwei Motorrad so und lässt irgendeinen dämlichen Scheißspruch an. Ach, komm, Marvel, halt die Schnauze, was soll das? Wer schreibt so eine Scheiße? Ein hirnverbrannter Dreck. Mei, oh mei, oh mei. Vor allem, wenn du es mal vergleichst, was unterscheidet einen Strong Female Character von einem toxischen Mann außer der Zipfel? Nicht recht viel. Als hätt's noch keine starken Frauenrollen gegeben vorher. Ich kann dir schon erklären, warum Rey das alles kann im Alleingang. Because the Force is female. Es wird uns sogar noch unter die Nasen gerieben, es wird uns sogar noch gesagt, dass das aus... Wir haben ja keinen Grund. Die ist einfach super, super strong. Die ist einfach super krass, weil sie... Die Jedis sind jetzt alle Frauen. So dumm, Alter. Es is einfach so dumm. Koa Minsch. Weiß ich net. Was is denn dann, is Padme? Is Padme koa strong female Charakter? Man, natürlich stirbt's. Es hat en Grund, warum's stirbt. Aber trotzdem, die is Senatorin. Is es koa strong female Charakter? Muss man's dann so gnadenlos über... Hör mir doch auf. Hör mir auf. Hör mir auf. Prinzessin Leia. Ja, is Prinzessin Leia wirklich a strong female character? Schau dir mal die alten Filme nochmal an. Die Leia, wenn einfach net dabei is, dann merkt's aa keiner. Das, sin wir uns ehrlich. Sin wir uns ehrlich. Und ich weiß das darum, weil ich mir erst vor sehr kurzer Zeit die ersten drei Filme sehr genau angeschaut hab, aus diversen Gründen. Padme oder Sheetor, ah, stimmt, ja, genau, stimmt. Die wird ja zur Sheetor. Das hab ich vergessen. So weit bin ich im Film net gekommen. Das hab ich dann per Meme mitgekriegt. Ellen Ripley von Alien, strong female character. Ja, ohne dass mir unter die Nasen gerieben wird. Sarah Connor aus Terminator. Gut, das sin steinalte Filme. Gibt's jüngere Beispiele für strong female characters, die mir net auf den Sack gingen? Ja, nehmen wir jetzt einfach mal ganz beispielhaft, wir nehmen mal die Ellie. Die is sogar noch ein Kind dazu. Hermine, Harry Potter, sehr gut. Sehr gut. Basti, da is er wieder! Ich weiß net, was das mittendrin soll. Den Zehner hab ich so spät net verdient. Jetzt is 5 nach 11. Schluss. Aloy aus Horizon, Lara Croft, richtig. Gut, das sin aber mehr Spiele. Frauenbewegungen sin super, aber rhythmisch müssen's sein. Wie Leia im achten mit ihrer Macht im All rumfliegt. Ja, dieser Mary-Poppins-Scheiß. Da bin ich aa schon wieder da gehockt und hab mir gedacht, das is ja sicher eine Clown-Fiesta, Alter. Das is ja sicher eine Clown-Fiesta. Dann fliegt's aus dem Raumschiff aus, vereist und is halt normalerweise sofort tot. Na, super krasse Leia fliegt wieder irgendwie zurück aus und is wieder, ach, halt doch dein Maul. Es is so dumm, Alter. Es is so dumm. Es is so dumm. Und ein Luke Skywalker, ein Charakter, geliebt von Millionen Menschen, wenn nicht vielleicht sogar von einer Milliarde plus Menschen auf diesem Planeten. Der Hoffnungsträger Nummer 1, der niemals aufgibt, der vom Nichtskönnenden irgendwas sich Dinge beigebracht oder beigebracht wurden, bis er is, wer er is. Is am Schluss dann ein gebrochener Mann, hält den ganzen Jedi-Scheiß für den absoluten Bullshit, wird mittendrin, möcht er an Kylo umbringen, also an Han, sein Buam. Einfach so, weil er irgendwelche Visionen hat und irgendwelche Wahnvorstellungen hat. Lauter sein. Wer schreibt so eine Scheiße, sag? Wer schreibt so eine Scheiße? Hey, wir möchten, hey, Disney-Chef, ja, ich hätt da eine Idee, wie wir am allerbesten alle Star Wars-Fans der letzten 40 Jahre oder 50 Jahre fast einfach einmal so richtig ins Gesicht scheißen. Ja, wie denn, verzeih? Ja, machen wir einfach, es sin bloß noch Weiber da. Weiber, Schwarze und Schwule und Lesben. Und die sin alle voll krass stark, die müssen aa nix lernen, die sin einfach so voll stark, wir wissen net warum. Und alle alten Charaktere bringen wir entweder um, lassen wir sterben, oder die kehren irgendwie wieder zurück und wie, wissen wir net. Es is so dumm, Alter. Jetzt gehen wir ins Bett. Basti, übrigens, merci dir. Jetzt muss der Rant muss aufhören. Jetzt is 5 nach 11. Mach jetzt nimmer. Der Luke is laut Kanon schwul. Ja, soll der doch noch grad sei! Das is mir wurscht, aber es wird mir nicht unter die Nase gerieben! Don't shove it down my throat! Is alles, was ich dazu sagen will. Geht mir alles, es geht mir nur auf den Sack. Nur, nur, nur. Und Henry Cavill wird beim Witcher entlassen, weil er sich zu sehr an den Romanvorlagen halten will. Da weiß man aa net, ob das so hundertprozentig wahr is. Weiß man net, ob das so wahr is. Vielleicht hat er wirklich einfach kündigt, weil ihm zu viel Schandluder drin worden is. Das haben sie mit Top Gun schon am besten gemacht mit der späten Fortsetzung. Du, Top Gun war brutalst gut. Der neue Top Gun Maverick is ein unfassbar guter Actionfilm. Das geht mir net auf den Sack mit irgendeinem Dreck, mit irgendeinem Scheiß, mit irgendeiner unterschwelligen Scheiß-Politiknachricht. Null. Das is einfach, gib mir einen Actionfilm, halt die Schnauze, es interessiert mich nicht, wer da mit wem vögelt. Deine sexuelle Orientierung interessiert mich nicht, deine scheiß Hautfarbe interessiert mich nicht. Gib Film! Gib Film! Und den hab ich gekriegt. John Wick, ähnlich. Da ist diese ganze Woke-Scheiße auch nicht vorhanden. Is mir wurscht, ob der da, Was für, is mir wurscht einfach, das tut nix zur Sach. Dann lass es aa bitte raus. Mir geht's nur noch auf den Sack. Nur noch auf den Sack. Nur noch. Naja. Jetzt gehn mir ins Bett. Leit, Dankeschön fürs Zuschauen. Schleicht eich ins Bett. Mir sehn uns am Mittwoch, 20 Uhr, Resident Evil, Minimum zwei Kapitel. Schauen mir, wie mir vorwärts kommen. So schaut's aus. Und der Gegner interessiert net. Richtig. Aber wenn mir dann alle 5 Minuten, ja, jetzt hab ich 25.000 Leit über den Haufen geballert, ja, jetzt schmus ich mal schnell als Frau mit meiner Freundin oder als Typ mit meinem, wen interessiert denn das? Jetzt gibt's halt irgendeinen schwulen Superman-Comic. Wer braucht das? Im Ernst jetzt? Wer braucht's das? Ist übrigens schon wieder abgesetzt, glaub ich, wenn ich richtig. Da reg ich mich nur auf. Und ich bin wieder der Sexisten, Schwulenhasser, sonst irgendein Mist. Hat überhaupt nix damit zu tun. Ich renn aa net den ganzen Tag umeinander und verzähl, wie geil das Titten sind. Okay, tu ich vielleicht schon. Jetzt sollt ich mich mal halten. Gehn mir ins Bett. Leit, Dankeschön fürs Zuschauen. Dankeschön für die ganzen Donations. Dankeschön für die ganzen neuen Mitgliedschaften. Danke für die alten Mitgliedschaften. Danke für fucking nochmal alles. Bussi auf das Nussi. Danke fürs Zuschauen, danke für die Beteiligung am Chat. Liken net vergessen, Abo net vergessen, Glocken net vergessen, Follow net vergessen, lila Haar net vergessen, lila ist das neue Schwanz. Press Triple F für die Mods und jetzt wird reingetrötet. Habe! Und jetzt schleicht, hey, es ist 10 nach 11. What the fuck are we doing? Mittlerweile streamen wir wirklich im Schnitt 3 Stunden. Ja, was es eben ist. Jetzt verpisst euch. Habe! Hashtag Strapse, net vergessen. Habe die Ehre. Ja, drück dann auf Stopp! Jetzt. Okay.